weg is überhaupt der Chat do? Hauptsache, ihr sitzt wieder e Viertelstund lang im Chat umeinander und wir net fertig, zeitig und was weiß ich. Geht da was, geht da was, geht da nix, geht da was, ich weiß net, ich weiß net, ich weiß net. So, bitte, bitte, bitte. Bitte, bitte, bitte. Oh Gott, wieso hör ich mich selber? Ich mag mich net selber sehen. Warum is denn die Videoquali heit schon wieder so schlecht? Ich weiß net. Es is mir aber auch alles wurscht. Weil eigentlich is es mir net wurscht, aber irgendwie is es mir dann auch schon wieder wurscht. Und was weiß ich, wenn's heit wieder umeinander pixelt, dann weiß ich auch net, was man dann noch tun soll und überhaupt und sowieso. Mir kommt es so vor, als wär's da herin heller wie normal, obwohl alle Fenster zu sind. Ich weiß doch auch net. Kruzifix, hab ich, ich bin's, Birger. Und wir haben uns heit getroffen an diesem wunderschönen Montagabend für ein bisschen Bepf, ein bisschen Vegel und habe die Ehre miteinander an diesem wunderschönen Montag. Ja, so schön is der Montag net, ich weiß schon. Aber dafür treffen wir uns heit alle da und dann spielen wir ein wenig an Blödsinn, ein bissel Depf, ein wenig an Bobbes, ein wenig an Ärsch, Oschis. Ja, wir haben immer noch nicht rausgefunden, was der Plural von Arsch is oder von Osch is, Ärsch wahrscheinlich oder Oschis oder was weiß ich. Du bist ein Klebestift. Habe die Ehre an die Stefanie, an die Wolfgang, an den Max Suffbeidel, an den Herrn Smurfin, an den Herrn Werner, an den Stecko, an den GHZ Gigahertz Platte, an den Herrn Krückel, an die Hab's Durscht, an den Benjamin, an die Kiralla, an die Sprockchick, an den Jonas, an den Rainbow Fan, an die Frau Gewalt, an den Dominik Baumgartner, an den Blue Thunder, an den Mr. Bavarian, an den Simon K., an den Herrn Kohler, an den BFK, an den TomTom, an den Lagan, an den Dominik B., an den Wake, an den Jonas Rinkel, an die zwei Folbi Prinzessin, die zwei Folbi Prinzessin, das ist quasi die zwei Sixpack-Prinzessin. Der dauert ein wenig. Wen haben wir da noch so? 100.000. Ja, da fangen jetzt wieder die Leute an, gell? Jetzt fangen die Leute wieder an. Also, mir geht mein Ton überhaupt? Was ist denn los mit dir? Pete! Bist du der Pete? Mr. Pete, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft im Vollbier-Squad. Vergelt's Gott, ist es der Pete? Ist es unser Pete? Du warst doch schon Mitglied. Verstehe ich nicht. Aber herzlich willkommen im Vollbier-Squad, Alter! Und jetzt ganz kurz, wir müssen leider mal im Chat nicht mich grüßen, sondern einen Habedritt Mr. Pete reinhauen. Währenddessen grüße ich weiter mit dem Habe die Ehre, Herr Anubis, habe die Ehre, Herr Gnädelfriedhof. Guten Tag, mein Name ist Umberto. Ich bin hier, um Ihre Tochter zu vögeln. Um was? Umberto. Ich kenn ihn schon, aber ist gut. Ich kenn ihn schon, aber ist gut. Den Bauer Christian, den Herrn Darkon Google, den Beni, den Herrn Groll, die zwei Vollbier-Prinzessin schon wieder. Die zwei Sixpack-Prinzessin. So, du musst dich ab jetzt umnennen. Du darfst nicht mehr zwei Vollbier-Prinzessin heißen, du musst ab jetzt zwei Sixpack-Prinzessin heißen. Das hat mir gut gefallen. Ein Habe die. Warst du auf dem Palmertor in Regensburg? Schöne Grüße da raus. Mister läuft bei mir. Warst du AFN Palmertor in Regensburg? Schöne Grüße da raus. Nein, war ich nicht. Warum man schon wieder mit dem 30er umeinander schmeißen? Mister läuft bei mir, eigentlich waren es insgesamt wahrscheinlich schon 40 heute, ich weiß nicht. Du wirfst schon mit dem Geld umeinander, da bin ich nicht mehr da. Vielen herzlichen Dank, Herr Gerwin, der unten drunter gestanden ist. Vergelt's Gott für den Zwickel, Habedritt, stehe, was? Stehe mal bei Ingolstadt. Wie? Die Leute, vergelt's Gott für den Zwickel. Servus, war lange Zeit nicht da. Birger Bond 00 Leberkas. 00 Leberkas, so wird mein erster Kurzfilm heißen. Okay? Versprochen. Birger Bond 00 Leberkas. Habedritt, stehe mal bei, jetzt warte, dann war das eine andere Donation. Was war, wir hatten da wieder was am Anfang, was ich nicht registriert hab. Es tut mir wirklich leid, falls ich den noch nicht übersehen hab. Herr Gerwin, Habedritt, stehe mal bei Ingolstadt. Ich weiß nicht, was ich mit stehe mal bei Ingolstadt anfangen soll. Ich bin ein Rasensprenger. Mr. Pete, musst du nicht was zwingen, die soll wei. Warum nicht? Ja, ich bin der Pete und ja, ich war schon mal VIP, aber ich hab vergessen, es zu bezahlen und hab den VIP verloren. Was, da machst mir jetzt automatisch ein schlechtes Gewissen, weil ich dann sofort wieder geben tät, wenn ich könnte. Aber leider Gottes kann ich keine Free Status, VIP-Dingsbums oder Mitgliedschaften verteilen für irgendwelche lustigen Leistungen oder sonst irgendwas, so wie das im Discord der Fall ist. So, vielleicht an dieser Stelle einmal kurz gesagt, ja. Herr Gerwin, wieder mit dem LKW. Also du, ach so. Nee, du musst doch des net auf zwo Nachrichten aufteilen. Ich find des eigentlich ziemlich geil. Des musst du dir vorstellen, vergelt's Gott natürlich, vergelt's Gott, vergelt's Gott und auch an dich, Mister Pete, vergelt's Gott. Ich find's eigentlich geil. Du stehst mit dem LKW quasi umeinander. Du darfst ja bloß bis 10 fahren, oder? Und net nochmal per Donation antworten. Du darfst gerne den Chat voll spammen mit deiner Antwort, so lang, bis ich's les. In der Hoffnung, dass ich's les. Es tut mir leid. So, für alle, die nei dabei sind. Erst einmal habe die Ehre. Ich glaub net, dass irgendjemand dabei ist, der nei ist. Aber vielleicht doch ein paar. Wir spielen momentan Shadow of the Tomb Raider letzten Montag, letzten Mittwoch, ich weiß nimmer, hat's net so ganz funktioniert. Ah, Schanzer bei Bürger Pfui Spaß, spielst mol gescheit Ingolstadt. Ich glaub, es war a Fußball-Message, ich weiß net, aber danke, Mister Läuft. Ich sag net, Mister Max! Nebel vor der Kamera. Was? Guten Abend, gibt's die heit auch ohne Nebel vor der Kamera? Es hat halt allgemein sehr trübe Laucherde, vergelt's Gott, hab ich dritt und hab ich dritt zurück. Vergelt's Gott für den Zwickel. Mister Max, es hat so ein trübes Bild und ich weiß nicht warum. Weil jede Woche ist irgendwas anders. Jede Woche ist irgendetwas anders. Entweder ist Bildl net gescheit oder sonst irgendwas, aber ich kann euch was sagen. Gut, das hilft jetzt am Stream absolut überhaupt nix. Aber ich hab mir eine Kamera geleistet heit. Ich mag noch net zu viel versprechen und will schon wieder hinaus. Ja, halt jetzt auf, Alter, was ist denn los mit dir? Nein, nein, nein! Warum? Warum? Wart, da geht no a Speden. But why? Mister Läuft bei mir, merci dir, es gelangt jetzt. Es ist wirklich schon wieder fake. Wir haben noch net einmal angefangen. Seit 6 Minuten da. Leute, ich sag dir, das wird halt wieder einmal ein reicher Abend für ein Bier, gell, glaub ich. Das wird halt wieder einmal ein reicher Abend. Weiß nicht, aber irgendwie. Ein Bürger, Hashtag Geldgeiler Wichser. Es hört einfach nicht auf! Birgi, you'll be back. Endlich hat der Montag einen Sinn, jawohl. Herr Geibeffi, vergelt's Gott. Samuel Blöchl, hab ich dritt, freu mich schon aufs Spielen. Wir haben noch genau 3 Minuten. So, für alle, die nei sind, das wollte ich eigentlich jetzt einfach. Vergelt's Gott, Leute, es ist gut jetzt. Ja, ist nicht. Schöne Grüße aus Landkreis Straubing. Landkreis Straubing. Straubing ist nicht weit weg. Ich bin aus Landau, falls das nicht, die meisten wissen's mittlerweile. Einige wissen's aber nicht. Straubing ist nicht weit weg. Dann einen 20-minütigen Gruß auf Straubing. Sven, vergelt's Gott für den Namen zusammen an alle und Vogel! Vogel! So, für alle, die nei sind. Ja, wir schmatzen immer zuerst so 10 Minuten und um 10 nach 8, wenn sich dann einmal die Gefolgschaft eingefunden hat, dann fangen wir langsam an. Wir spielen momentan Shadow of the Tomb Raider. Und ich weiß eigentlich gar nicht mehr, wo wir stehen geblieben sind, weil das schon wieder eine Woche her ist. Ich bin einmal wieder Mister Wake, vergelt's Gott für deinen Zwickel. Hashtag geldgeiler Wichser. Hashtag Vogel! Hoffentlich sehen wir heute ein paar Vögel. Vögel, Depf und wir brauchen mal irgendein verniedlichtes Wort für Arsch. Da müssen wir was erfinden. Popo. Ja, nee, es ist nicht erfunden, aber Popo ist ein schönes Wort. Hab ich dritt, alles fit, Hashtag geldgeiler Wichser. Berndl Hans, vergelt's Gott, das ist, weiß ich nicht. Ich sitz seit 8 Minuten da und hab, glaub ich, über 100 Euro verdient. Also, soweit ist alles fit, ja. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß halt auch nicht, wie ich euch abhalten soll davon. Pete, vergelt's Gott für den Zwickel, 50, du wolltest mir schon mal den Vollbier-Squad geben. Wollte ich das? Weiß ich nicht mehr. Ich bin ein Rasensprenger. Meister, kommt die auch noch daher. So, Bier plus Burger ist gleich richtig Birger. Und jetzt gibt's alle drei aus Linz. Aus Linz! Oh, leck, der Origami-Endboss. Oh, das ist aber ein harter Insider, Alter. Harter Insider. Origami-Endboss, das ist wirklich lang her. Vergelt's Gott. Es hört einfach nicht auf, gell. Es hört nicht auf. Servus an alle winkende Hand. Hab dritt! Heit musst mal ein paar Schritt viere kommen, musst dann in die Nachtschicht. Viel Spaß beim Zocken. Merci dir und vergelt's Gott für den Herz, jetzt. Tommy Fritzl, nicht der aus dem Keller. Der hat normalerweise immer ein wenig gedauert, bis ich ihn verstanden hab, den Namen. Jetzt versteh ich ihn, vergelt's Gott für den Euro. Ich hoff, der kommt aus dem Keller. Ja, so. Ich möcht mich so gerne mehr auf einen normalen Chat konzentrieren, aber ich kann einfach nicht. Weißt, andere Leute haben's auch verdient, dass was kriegen. Hab ich dritt, Birger, deinen Stundenlohn, ja. Ja. Wieso liest du das nicht vor? Flo, vergelt's Gott für deinen Zehner und ich lese nochmal vor. Hab ich dritt, Birger, deinen Stundenlohn hätte ich auch gern. Hashtag geldgeiler Wichser. Ja, was sollst du sagen? Der Pogba. Danke dir. Das hast du verdient. Sechs Endertropfen. Linksgeld besser als Raucher. Was, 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 was? Das ist dein Lehrlingsgeld. Spinnst du ein wenig, oder was? Sagst halt Polster statt Polster. Na, Polster ist gut. Ja, saubere, ein saubere. Aber ich bin ja, was ist, ich hab, Leit. Vor allem der Herr läuft bei mir schon wieder. Merci dir. Hashtag, was war's? Hashtag Pommes, Hashtag Ball, Hashtag ins World Trade Center, Hashtag ich wurde bei einem Dreier gezeugt. Ich wurde bei einem Dreier gezeugt. Das ist wirklich ein sehr, ich werde mir merken müssen. Ich muss mir merken, es hilft nicht. Leit, vielen herzlichen Dank, vielen herzlichen Dank, vielen herzlichen Dank. Und jetzt ist gut. Jetzt ist gut, okay? Okay, so, wir haben schon bei 10. Leit, wer weiß, wenn ich auch mal was tue für mein Geld. Nämlich vielleicht einmal ein bissel Computer spielen. Es ist so fragwürdig, was ich mir, es ist so fragwürdig. Ich weiß überhaupt nicht, was das eigentlich soll. Du bist ein Klebestift. Und wir fangen jetzt an mit Tomb Raider. So schaut's aus. Wir machen das da zu. So, das machen wir alles zu. Ist ja gut jetzt. Sepp, vergelt's Gott, Enzyklia. Servus aus Kelheim, peruanischer Fauchvogel. Wer ist denn der peruanische Fauchvogel, glaub ich, der? Ich glaub, Lara Croft ist der peruanische Fauchvogel. Bin mir nicht sicher. So, oh. Was ist denn das jetzt wieder? Der läuft. Jetzt wird die eine Spenden vom läuft bei mir nicht angezeigt. Noch paar Spenden. Nein, jetzt geh, Herr läuft bei mir. Danke für noch mehr ein 20er. Es ist gut. Was ist denn los, Alter? Ich weiß nicht, das waren jetzt, glaub ich, eh schon, es war jetzt schon ein 100er oder was weiß ich, was es war. Sorry, dass jetzt hat's die Donation, die Frau geht dahin, vergelt's Gott, der Fuchs, der Birgit, du geile Natter. Ist ja gut jetzt. Ja, so. Leit, danke. Danke, danke, danke. Wir fangen mal jetzt an zum Spielen, weil sonst wären wir nicht mehr fertig. Ich weiß immer noch nicht, ich sitze jetzt seit Monaten, ja, Plural, Monaten, sitze ich schon da und denk mir so, ja, es wird schon irgendwann einmal weniger werden. Nein! Es werden zwar weniger Zuschauer, aber es wird irgendwie, ich weiß es auch nicht. So, da zuselt mer nochmal schnell da. Dann schalten wir aufs Spiel um. Dann tun wir was für. Jetzt, oh Gott, jetzt kommt der auch noch daher! Ich krieg einen Anfall mit euch, Leute! Herr Fanzl, hab ich, Herr Klebestift, mein Name ist Vogel. Merci dir. Habe herzlichen Dank. Herr Klebestift, mein Name ist Vogel. Sprock schicken. Dingelfing, Christi Sender mit dem Birger und alle. Habe dritt, vergelt's Gott, Laura. Da haben wir noch einen übersehen, so, den nehmen wir noch schnell mit. Servus, Herr Nusser, servus, Birger, ich bitte, wir nehmen jetzt einen Whopper in die Batterie und dann auf einen geilen Abend. Du, Whopper ist gut. Whopper ist gut. Servus, Birger. Das war ein kurzes Ding. Servus, Birger. Ihr dürft keine Punkte mehr in eine Nachrichten schreiben da. Dürft's nicht mehr schreiben. So, Freunde der Sonne. Ja? Spielen wir jetzt. Kann man jetzt ein bissel spielen? Suchtrupp. Hat einer was, einen Dampfi gesehen? Oder ist der in Paris? Ich glaub, der Special Greets an Dampfexpress, wo er immer das er gerade ist, möge seine Zaunlatte für immer brennen. Ja, ist ein Insiderwitz, muss man nicht verstehen. So, in der Hoffnung, ich hab ein bissel was umgestellt, dass es ein bissel weniger ruckelt. Das ist mir aufgefallen, wie man. Ich bin ein Tony! Das ist doch, was, das ist doch da schon Geldwäsche von der Streaming-Mafia. Ja, ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Leute, so, jetzt, Herr Petersen, grüß dich, grüß dich zurück, vergelt's Gott für den zurück. Meine Güte, Leute, ohne Scheiß, ich tät so gern Computer spielen. Können wir, Donation Stop, jetzt, okay? Können wir das durchziehen, so wie wir es immer machen? Let's fucking go, wir eggeln ups, Vogel. Hey, läuft bei mir. Alter, du spinnst doch, Alter. Warum, Mann? Warum? Ich tät so gern anzeigen lassen, aber es funktioniert nicht. Warum wird denn das nicht angezeigt? Weil da läuft bei mir nochmal ein 50er hergeworfen. Irgendwas stimmt da nicht. Alter, nicht übertreiben. Bitte, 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 bitte nicht. Kann man jetzt bitte anfangen, Donation Stop. Vogel, habe dritt aus dem Landkreis Altötting. Vergelt's Gott, Special Greets aus Land. Mister läuft bei mir ohne Scheiß sowas. Das wird jetzt einfach, jetzt wird's zwei. Jetzt wird's einfach. Der arme Vogel ist so überfordert. Greenscreen, rechte Seite. Das da, sagt man das da? Ich weiß nicht, an was die Scheiße da liegt. Warte mal, müssen wir mal richten. Oh, da ist noch schlechter. Oh, das ist gut. Das ist gut. Ja, aber nix Donation. So, wenn jetzt noch irgendein, wenn das jetzt so weitergeht, ja, wir werden jetzt noch mal 5 Minuten spielen, wenn das so weitergeht, mache ich Donations aus, weil diesmal ist wirklich ernst, das ist ein Witz. Und zwar bis um 9, okay? Können wir mal bitte bis um 9, schafft man das? Schafft man das? Ich glaub an euch, ja? Wie soll man mir da jemals in dem Spiel vorwärts kommen, wenn ich nur da sitze und mit Geld zugeworfen werde? Und was ich immer noch nicht verstehen kann. Selbst 3 Monate später kann ich es noch nicht verstehen. Beziehungsweise eigentlich 2 Jahre später kann ich es noch nicht verstehen. So, kann man jetzt einmal mit der spielen. Das war voll super, Leute, aber natürlich vergelt's Gott. aber es nimmt schon wieder Ausmaße an, wo ich sag, das gibt's ja net. Ja, ihr kennt's mir net jede Woch, was weiß ich, wie viel das ist. Also, ich weiß ziemlich genau, wie viel das ist. Und es ist ziemlich zu viel! So, Ruhe ist jetzt. So, ich hoff, dass das einigermaßen flüssig lauft. Ja, ich hab mich da ein bissel bemüht, mich da mit Sachen zu... Vogel! So. Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, wo wir hin müssen, aber ich glaub, da müssen wir hin. Hakenaxt! Holy shit, Alter. Okay, Hakenaxt. Oh Gott, net der Tazi-Clan auch noch, bitte net. Habe die Spendenaufruf für Bilder, Hashtag Spendenaufruf für an Elmo im Hintergrund. Tazi, vergelt's Gott für den Fünfer. So, Spendenstopp. Bis Minimum 9. Bis Minimum, Kinder. Und Mister läuft bei mir special-mäßig, ohne Scheiß, aber es ist zu viel, weil das gelangt halt, okay? Okay? So. Wir müssen uns da hangeln. Wir haben ja drei Prüfungen zu absolvieren. Ja, in Deutschland weiß ich schon, zeigt man drei nicht so her, sondern so. Ich weiß nicht, wann ich mir das jemals angewohnt hab, diesen Dünnschiss. Das erste war die Spinnenprüfung, das zweite war die Adlerprüfung und die dritte Prüfung ist wahrscheinlich da, weiß ich nicht, der Kletteraffe, die Kletteraffenprüfung. Ja, super. Oh, ich bin Pro-Gamer, ich brauch keine Hakenaxt. Mister Barbarian, vergelt's Gott! Läuft bei mir für einen Lehrlingslohn, da möchte ich arbeiten. Letzte Spende bis um von mir, Daumen hoch, helle Hautfarbe, strahlendes Gesicht mit lachenden Augen. Merci dir, Mister Barbarian, dein Wort in Gottes Ohr. Stream, Donation Stopp bis Minimum 9. Ja, wenn nicht sogar bis ganz zum Schluss. So. Wir haben uns sauber gehangelt, haben wir uns. Bitte schön, schreibt's einmal in den Chat rein, ob der Stream flüssig läuft. Ja, ob der Ton einigermaßen passt und überhaupt und sowieso. Das ist mir mal viel wichtiger. Drücken Sie Schwalbensprung. Oh. Massi! Fünfer! Bis um 9:01 Uhr. Bis um 9:01 Uhr, Hashtag Elmo. Ah! Wir machen Köpper! Köpper ins Wasser! Ja, Ruhe ist jetzt. Vergelt's Gott. Wo müssen wir überhaupt hin? Ich hab absolut keine Ahnung, wo wir hin müssen. Jo, der Stream läuft halt bei dir. Das ist, ich hab wieder alle da, gell? Da sind wir dabei. Das ist Mizi-Clan. Alles Verrückte, Mann. Vogel! Nur Vogel! War mir nicht sicher. War mir nicht sicher, ob da nur ein Vogel war. Ich glaub. Heißt, erst schießen, dann fragen. Na, heit läuft. Vogel! Da! Die Sau! Mit der Desert Eagle. Mit der Desert Eagle Daumen schießen. Warum? Weil wir's können. Weiter geht's. Awwe, zack. Da liegen ein paar, da liegen Skelette am Boden. Das heißt nix Gutes und ihr wisst es. Der Ton passt nicht wirklich, Birger. Ton passt, aber ein wenig kasig bist. Was, kasig bin ich? Ich suche jetzt nach der Schlange mit dem silbernen Auge. Weiß ich nicht. Wir brauchen eine Stadt mit dem silbernen Auge. Ein wenig neblig ist? Ja, da kann doch ich nix dafür, wenn's im Spiel neblig ist. Also ich bin da auch ein bissel, ich weiß nicht, was los ist. Hey, Mister läuft bei mir. Ah, Ruhe ist jetzt. Ab 9 dann. Ab 9 dann, nein! Wieder 20er. Ich weiß nicht, hast du im Lotto gewonnen, oder was ist los mit dir? Oder hat der Chef einen Bonus von 40.000 Euro ausgezahlt? Ich weiß, Mister läuft bei mir. Warum? Ich weiß überhaupt nicht, was wir da tun sollen. Wo haben wir denn da überhaupt? Servus, Siebert, Lare, ich hab Depf. Oachkatzlscheiß! Ich weiß nicht, ob das ein Wildsau oder ein Oachkatzlscheiß war, ich weiß es nicht. Sitz. Hallo? Sitzen da Leute? Was ist denn das da? Wer ist da? War die nackert? Hallo? Ich kann dir helfen. Geh weg! Du darfst nicht hier sein! Von der Seilschlaufe kann er sich nicht selber befreien, ich weiß nicht. Es tut weh, aber Der Ton halt, ja, Duschel, das stimmt. Das weiß ich, das ist aber schon immer so, das kann ich leider nicht ändern. Surrounds, scheiße. Beziehungsweise ich hab noch nicht rausgefunden, wie ich es ändere. Was ist denn hier für einer? Okay. Kommt der Verrückte einfach mal mit dem Pfeilbogen zusammenholzen, weil warum nicht? Warum nicht? Trinity. Was, das war einer von Trinity? Was? Und warum schaut der aus wie der Inka-Sepp von vor 4000 Jahren? Sie hat einen Pfeil geschossen und drei Leit sin umgefallen. Ah, da han die Unterhosenwichtel. Die Unterhosenwichtel, wer ist sie? Wer ist sie? Junger Mann, hast jetzt auf einmal spontan selbst befreit, ich weiß nicht. Ach, wegen dem Buam haben sie uns geholfen, nicht? Wer bist du? Weswegen bist du hier? Ich bin Lara, ich hab die... Forscherin. Ah, Forscherin nennt man das. Lara Croft. Sie kommen wieder. Wir müssen verschwinden. Bringt sie mit. Verschwindibus. Du bist nicht nur mein Sohn, sondern mein Erbe. Begib dich nicht in unnötige Gefahr. Fliegt der Kuh übers Dach, geht der Wind nicht rausgefunden, wenn du nicht dort gewesen wärst? Du bist ein Vollidiot. Flitsch a Kuh übers Dach, geht der Wind net grad schwach. Ich bin froh, dass nichts passiert ist. Vergelt's Gott für deine Donation, Alter. Oh, die war jeden Cent wert. Fliegt a Kuh übers Dach, geht der Wind net grad schwach. Das ist gut. Werd ich mir merken. Herr Pflanzl, vergelt's Gott. Donation Stop, hab ich gesagt. Vielen Dank. Da müssen wir verschwinden. Was ist denn los mit euch heute? Ja, wer han jetzt die da? Passt mal auf, was da passiert. Ich habe erwartet, Ruinen zu finden, nicht euch oder etwas wie das hier. Sie fix jetzt hab ich mei Dampfmaschine verloren. Müssen wir die zweite nehmen, hilft ja sowieso nicht. Wieso hat der Kult deinen Sohn angegriffen? Ich habe ihre Abzeichen erkannt. Ich kenne sie als Trinity. Ich versuche, sie aufzuhalten. Wovon willst du sie abhalten? Sie suchen nach einem Artefakt. Es sieht wie eine silberne Schatulle aus. Sie gehört zu einer Mondgöttin. Er läuft bei mir, was haben wir gesagt? 125 Euro und jetzt eins, Hans. Na, leere Koch, aber Oster ist gut. Verkaufen? Du musst doch dein Trinkgeld nicht mir geben, Alter. Danke dir. Nicht in die Hände fallen. Sie sind sehr gefährlich. Wieso? Was haben sie dir getan? Sie haben meinen Vater getötet. Die Kameralinsen ein wenig dreckert, meinst? Das ist so, ich weiß nicht, warum ich schau wirklich ein wenig, das ist alles ein wenig komisch. Wir haben doch normalerweise solche Pixelfehler da unten rundherum und so weiter, haben wir doch normal auch nicht. Jetzt schauen wir uns einmal das da schnell an und dann werden wir uns einmal um die Kamera kümmern, ja? Das ist Paititi. Du bist bereits hier. Titi. Die verborgene Stadt. Aber was bedeutet dieses Auge? Ein Auge soll das sein. Das schaut für mich einfach aus wie ein Kreisel. Das ist der Tempel des Todes und der Opferung. Denkst du, dein Artefakt ist dort? Ja. Niemand ist je von dort zurückgekehrt. Ja, aber ich bin Lara mit den Depf. Und ich schieß gern auf Vögel. Hallo, ich komm überall raus. Das wagst du nur, um den Kult aufzuhalten? Ja. Bringt ihn zu mir. Und schon sind wir Best Friends mit den Unterhosenwichtel. Jonah. Geht's dir gut? Kennst du diesen Mann? Er ist mein bester Freund. Ist Abby... Ihr geht's gut. Wer sucht noch nach dir? Niemand sonst. Ich glaube, wir verfolgen dasselbe Ziel. Wir bringen dich zur silberäugigen Schlange. Dein Freund bleibt hier. Ich weiß nicht, hat mich eigentlich einmal jemand gefragt, ob ich zur silberäugigen Schlange will? Das ist doch nicht nötig. Ist schon gut. Ich warte hier. Etzli, bring dieser Frau frische Kleider. Der heißt wie Etzli. Du bleibst bei ihr. Etzli! Ich bin so schnell Ja, sicherlich. Habe Tritterli, mein Name ist Etzli. Guter Mann. Guter Mann. Guter Mann. Ganz hübsch hier. Sei still. Hätt ich ihm jetzt auch geroten, sei einmal lieber stark. Warum hab ich denn jetzt auf einmal einen Poncho? Das ist kein Poncho, aber ist egal. Da die Halsketten. Nimm doch die Halsketten, mach die aus dem Staub und alles ist gut. Das ist unglaublich. Ja, da schau hin. Da schau hin. Die Grafik, Alter. Gib dir diese Grafik, da haut's dir dein Vogel sauber aus. Aber sauber haut's dir den aus. Gib dir die Grafik. Und es is Ingame-Grafik, weil e paar Clipping-Fehler und Preload-Fehler drin san. Wenn ich da jetzt das Geh anfangen kann, ohne dass das von Video... Möcht mich verarschen. Ich kenne deinen Namen nicht. Tatsächlich, gib dir das. Gib dir das! Das is Ingame-Grafik! Ich weiß aa net, was das soll. Ich weiß aa net, warum hat denn das keine 460 Sterne von 5? Was Grafik betrifft, gibt's irgendein Magazin, das da irgendwie schlecht über Grafik geredet hat? Weil, falls ja, dann gehört einer ins Gesicht geschissen. Ja. Ins Gesicht geschissen! Er schien wütend zu sein. Als ich näher kam, waren sie plötzlich still. Dann haben sie gelacht, als hätte einer von ihnen einen Witz gemacht. Er plant irgendetwas. Gut gemacht. Danke. Ja, geil, Biffy. Ötzli is der Bruder vom Ötzi aus der Schwitz. Aus der Schwitz. Hey. Merci dir. Donation Stop! Psst. Ja, ich weiß jetzt aa net sogar, wir müssen... Wie du siehst, bleiben Geheimnisse in Paititi nicht lange geheim. Titi. Solltest du von unserem Plan abweichen, erfährst du davon. Ist schon klar. Schau ich aus, als möcht ich von meinem Plan abweichen, lustige Dame im Poncho, die hin und... Da greift mir irgendein... Was ist denn da? Sie ist hier, um etwas für mich zu suchen. Da fliegt einfach irgendein Viech rum. Was ist das? Sieh dich um, wenn du willst. Was ist denn das? Hinfort! Kackviech! Ich glaub, es war der Dr. Motte, glaub ich. Wenn es sein musste. Was genau muss ich machen? Unu, oder da oben steht's. Unuratu auf dem Markt treffen. Who the fuck is Unuratu? Weiß ich net. Auf alle Fälle Kisten. Die kann man looten wahrscheinlich. Kann man die looten? Ah, Karten. Okay, okay. Okay, okay, okay. Was gibt's da so? Ich hätt gern einen Sportbogen und net dieses holzgeschnitzte Scheißdrum. Oh, ich lauf e bissel überengagiert, findest net? So, jetzt müssen wir uns mal kurz um die Kamera kümmern. Das is jetzt besser. Es is jetzt tatsächlich besser. Ich glaub, dann hab ich in die Kamera eibatzt. Is jetzt besser? Schaut jetzt besser aus wie vorher? Ich glaub schon, oder? Tippitoppi. Du bist ein Klebestift! So. Weiter im Programm. Hallo, Kuali. Es is der Uru Nabumptu. Uku Uku, Señor. Vorsicht, Freundin von Unuratu. Die Jaguar-Krieger. Halte Abstand zu ihnen. Sie suchen immer nach Rebellenaktivität. Und sie sind gnadenlos. Siehst du sei Gehänge da? Unuratu auf dem Markt. Viere und links. Okay, Viere links schafft mer. Viere und links, los geht's. Gas! Schluss, Taki. Sprinten. Was kann ich? Was kannst du? Servus, grüß Gott. Ist alles in Ordnung? Nein. Pisco der Tote hat meine Würfel. Und niemand glaubt mir. Aber er hat sie. Ein Toter hat deine Würfel? Hast du sie nicht doch verloren? Ach, du bist genau wie alle anderen. Tut mir leid, du hast recht. Ich sag dir was. Wenn ich Pisco den Toten sehe, dann verlange ich deine Würfel zurück. Wirklich? Wer ist Pisco der Tod? Es wäre nicht das erste Mal, dass die Toten mit mir reden. Mister M, meine Augen. Nee, jetzt is super, hast du wieder die Kamera zubappt. Ja, aber wahrscheinlich hab ich da, weiß ich net, da is wahrscheinlich irgendein... Ohne Batz, da hab ich halt wahrscheinlich beim Umbauen. So, wie gesagt, geheißen, gradaus und links, ich weiß net, wer da ohne Sacker mit Tod. Zieh dir halt einmal e Hosen an, Alter! Grütze, fix! Du kannst doch net einfach mitten in der Weltgeschicht mit deiner Arschgrunze umeinander laufen. Schau mir das an! Da bloß e Schnierl oben und, also. Wunderschön. Gut, der andere da links, der kann sich auch anziehen. Da! Gut, der hat wenigstens en Rogo, wenigstens eppes, aber du! Ja, bloß en Schlitz in der Grunzen. Ja, ich weiß es auch net. Tanga, Tanga! Aha, aha. Immer noch gradaus. Los geht's. Sprinten. Mei, warum haben die alle keine Hosen an? Sind eigentlich gute Typen. So, kann ich da jetzt irgendwas tun? Ja, kann ich. Hakan! Was ist das? Kultisten. Sie warten darauf, dass ihre Gottheit erscheint. Die Ohne-Hosen-Gottheit. Wenn die Katastrophen beginnen, wird der Gott Kukulkan geopfert, um die Sonne zu erhalten. Kukulkan. Sonst kommt das Ende der Welt. Kukulkan ist kurz für unten ohne, oben nix Party. Ihn zu opfern ist meine Pflicht. Doch der Führer des Kults will meine Position, um selbst zum Gott zu werden. Er glaubt, wir könnten aus der Welt ein von uns selbst erschaffenes Paradies machen. Die Welt neu erschaffen. Was? Ich hab das schon mal irgendwo gehört. Weiß ich net, jeder Bösewicht will die Welt neu erschaffen. Scheißdreck möcht er. Louis! Der is Programmer, der braucht kee Host. Alex, Shaibe, Burek, das Herrscher. Vergesst für den Euro. Donation Stopp, wer das ist. Donation Stopp. Das ist Dr. Dominguez. Seht her! Tanga Manga Mongolois. Da hat er auch wieder keine Hosen an. Besitzen wir das Werkzeug zur Einheit und Erlösung. Wer ist denn er? Er ist doch wieder der Typ von Trinity, oder? In Kürze werden unsere Träume von Frieden und Geborgenheit zur Realität werden. Sie nennen ihn schon jetzt Kukulkan. Aber sein wahrer Name ist Amaru. Er kommt eigentlich von hier, doch wurde von Fremden aufgezogen. Die Menschen hier glauben an ihn. Aber du nicht. Mein verstorbener Mann Sahiri war sein Bruder. Wer soll sich denn des alles merken, wie die heißen und wer die Leit sind? Sahiri, Okunkaku, Piku, Machu Picchu, keine Ahnung, Waititi, Subaru, Suzuki, keine Ahnung. Und ihr befürchtet, dass noch mehr Katastrophen kommen. Ich versichere euch, dass Paititi für immer und ewig überleben und gedeihen wird. Ich kenne Amaru. Wenn ihm wirklich gelingt, was er will, wird niemand, der an ihm gezweifelt hat, sein Paradies sehen. Er wird die Rebellen vernichten. Nicht, wenn sie die Schatulle nicht finden. Ja. Wir müssen sie unbedingt vor ihnen finden. Ich hab's verstanden, ich muss die Schatulle finden. Schatulle finden. Schneller als die anderen. Wer hätte das gedacht? Tod allen Verrätern! Das ist der Sido. Hakan, hör auf! Hakan! Ich kenn den mal, ja, Amana, komm. Solange wir noch können. Amana! Die Gerechtigkeit wird am Ende gewinnen. Du darfst die Rebellion nicht für Gefühlsausbrüche riskieren. Merci, Domi. Hakan, mach jetzt ja keinen Scheiß net. Amana! Amana, komm! Amana! Ja, sechstes, Frau 1, lustiger Mann in Unterhosen 0. Achtung, der Sido kommt. Etzli. Ja, der Sido kommt. Erkunde die Gegend. Wir treffen uns an der Bergkante. Und schmeißt einen Fuffi auf den Kopf. Letzte Warnung. Ja, wenn der Sido mal einen Fuffi auf den Hakan seinen Kopf schmeißt, dann explodiert der Block. Folge Etzli. Etzli. Seine Kleidung wird dich nicht lange verstecken. Ich kümmere mich um die Schatulle. Ich weiß auch nicht, was ist denn mit denen Leuten eigentlich? Aber sollten die sich aufhören, das schaut doch komplett anders aus wie alle, wie diese Inka- und Maya-Typen. Wo haben wir denn überhaupt? Haben wir bei den Mayas oder haben wir bei den Inkas? Oder ist es vielleicht dasselbe? Ich weiß nicht. Achtung! Du warst gewarnt, friedlich zu bleiben. Ja, was? Die hat doch nichts. Ich war lediglich mit meinem Sohn spazieren. Amaru verliert langsam die Geduld. Es kommt nicht wieder vor. Was ist denn da los? Keine Sendung mit der Maus. Nein, heut nicht. Merci für den Zückel, heut keine Sendung mit der Maus. Heut gibt's Depf da. Depf und Boppes. Den Boppes. So. Hashtag. Kannst du reden? Geile Scheißen. Ich bin mit Uchu im Lager. Alles bestens. Mit Uchu, Wuchu, Pichu, Sido, Hakan. Weiß ich nicht. Dagegen kämpfen Unuratus Rebellen. Was? Er ist seit Jahren hier. Trinity kontrolliert Paititi. Paititi, Waititi. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich gehe zum Auge der Schlange. Auge der Schlange. Wir brauchen die Schatulle vor der nächsten Katastrophe. Okay. Also, die Quintessenz aus dem Ganzen ist, wir brauchen mal diese Schatulle schneller als die anderen, weil die anderen wieder nur Scheiße damit bauen. Und wir haben natürlich die Good Lady Lara und retten den Tag mit unseren Depf und mit unserem Hashtag geile Scheißen. So, bin ich da einigermaßen richtig? Also, gradaus, auf Etzli am Fuße des Berges treffen. Ja, Etzli, schick mir mal zur Auge mit den Silberdinger. Muss ich vielleicht schleichen? Kennen mich die Typen? Monolith entdeckt. Wo ist denn da ein Monolith? Ich weiß halt nicht, wo da ein Monolith ist. Wo ist da ein Monolith? Da ist ein Monolith. Kann man den lesen? Ah, ich finde nicht raus, was das bedeutet. Ja, ich glaub, es ist Herr der Ringe 1, Frau. Mindestens. Vertiefen Sie Laras Wissen über den Yucateco-Dialekt. Ich kenn bloß einen Mam-Dialekt. Und der Mam-Dialekt besagt, wie wir alle wissen: Und wenn die anderen von der Sparkasse springen, was? Wenn die anderen von der Isarbrücke springen. Ja, wenn die anderen von der Sparkasse ein Geld abheben, hebst du dann auch eins von der Sparkasse ab. Weiß ich net. Is das der Etzli? Etzli, bist das du? Nein, du bist net der Etzli. Du bist der Etzli. Etzli! Was in den Schlitz müssen mer? Sie vermittelt zwischen den Wachen und Hakan. Sag mal, was ist denn eigentlich bei der Frisur denkt worden? Was ist denn bei der Frisur denkt worden? Na ja, da gibt es viel. Die Welt ist sehr groß. Größer als Paititi? Größer als 100 Paititis. Was? Paititi, Paititi, Waikiki. Da hat deine Mutter auch noch etwas mitzureden. Titicacasee, den es übrigens wirklich gibt. Was du suchst, ist dort drin. Woran erkenne ich die richtige Kammer? Am Geruch des Todes. Falls du überlebst, kannst du über das alte Bewässerungssystem zurückfinden. Wir sehen uns dort. Sei vorsichtig. Der Kult hat Patrouillen. Vielleicht sollte mer aber auch mal durch die Stadt schauen, ob's da nicht irgendwas Nützliches gibt. Weil die Stadt werd ja net so Gaudi da sein. Was ist das da? Holzstecker, nehmen wir mit. Was ist das da? Ein Schachtel Schund. Nehmen wir mit. Pfeife, eine Todesflöte. Todesflöte. Eine zeremonielle Flöte, die bei Menschenopfern gespielt wurde. Der Klang dieses Instruments in Form eines Totenschädels wurde mit dem gequälten Schreien der Sterbenden und Toten verglichen. Death. Es heißt, sein schriller Klang würde den kürzlich Verstorbenen einen Weg in die Unterwelt ebnen. Die Todesflöte kam außerdem als Kriegsinstrument zum Einsatz, dessen Töne unwissende Feinde mit Furcht erfüllen sollten. Okay. Jetzt, wenn man nur einen Ton von der Scheißflöten hören tät, dann könnt ich das vielleicht auch beurteilen. So, da ist auf alle Fälle mal ein Lagerfeuer. Das ist einmal vielleicht nicht ganz unwichtig. Dann schauen wir mal, es gibt ja irgendwo so. Paititi vorbereiten können. Die Menschen, ihre Geschichte, was sie erlebt haben und wo sie heute stehen. Kann man da was Tolles machen? Kann man da Wenn man ihn so hört, Amaru, man muss doch halt Angus, Kukulkan will nur Paititis Sicherheit. Kukulkan, Waititi, Waikaki, Saki, was weiß ich, Alter, da kennt sich doch kein Mensch aus, wer da wer ist. Das kann sich doch keiner merken, das brauchst du mir nicht erzählen. Birko, es gibt da einen Titisee. Habe Dritterli, merci für deine 2 Schwitzerli Frankerli. So, jetzt schauen wir mal da rundum. Es gibt doch da irgendwo Händler. Kukulkan hat zwar Wohlstand versprochen, aber viele bringen eigene Opfer. Ja, und wegen dem hast du mir jetzt deine Textanzeige über deinem Kopf gezeigt. Ernsthaft. Zieh dir mal, weißt, keine Hosen, aber einen Teppich an. Ich weiß auch nicht. Ich steh doch in der Früh nicht auf, schau dir mal die an. Ich steh doch in der, was denk ich mir da? Ich steh in der Früh auf, ja, was zieh ich heute an? Ich weiß nicht, ja, ich glaub, einen Wandteppich. Da ruh ich mich ein, das ist bequem, nimm ich. Schatz, kannst du mir bitte meinen Teppich hinzumachen? So, schauen wir mal, gibt's da vielleicht irgendwo, da ist auf alle Fälle einmal so ein Monolith, den haben wir noch nicht. Wird das auf der Karte nicht angezeigt, was da so gibt? Also ein kleiner Rundgang in der Stadt machen wir noch. Da muss ja irgendwo was geben. Der Seppi schreibt, ich kenn mich nur aus, wer wer ist. Das glaub ich dir nicht. Das glaub ich dir nicht. Da schau hin. Zieh dir mal Hosen an. Jambalili Schnitt. Was ist das für Sprache? Ich glaub, so fühlen sich Preißen, wenn sie uns zuhören und an uns vorbeigehen. Ich versteh kein Wort. Hallo, gibt's da was? Servus, kann ich die halbe Kuh kaufen? Hallo! 5 Gold für das Stück Kuh. Was ist das da? Schweine. Na, bäh, was ist denn das? Riesenratz. Tschechow. Weißt, keine Hosen nicht anhaben, aber Riesenratzen fressen. Ich weiß nicht, was da los ist. Ich weiß nicht, was da los ist. Wo bin ich denn da hingekommen? Wo bin ich denn da hingekommen? Da ist ein Händler. Ha! Händler! Kauf! Ich kenne dich nicht. Was machst du hier? Wo hast du diesen Umhang her? Es wurde mir gegeben, von Unuratu. Oh, du bist ein Gast der Königin? Nichts für ungut. Bitte, du musst mir verzeihen. Möchte aber hoffen, Frau in Teppich gewickelt. Wie kann ich dir helfen? Was ist das? Man kann Jaguarhaut kaufen, Kondorfedern, Adlerfedern, Bergungsgut, Albino-Wasserschweinhaut. Herr Wolpertinger, vergesst nicht, gerade kommt mal rausdroschen, dass der Feiermelder angekommen ist. Jetzt so mit Schluck. Gratuliere. Merci für den Euro. So, wir haben da eine Tasche, die Tragekapazität, wie viel Gold haben wir? Wir haben 5000 Goldstücke. Verkaufen, wir können Sachen verkaufen. Was haben wir da? Jadeerz. Dieses wertvolle Mineral wird hauptsächlich unter Wasser. Jetzt wird für Geschäfte mit Händlern verwendet. Ja, dann verkaufen wir's doch. Ja, aber hat der Händler irgendwie einen Wert an Ding? Na. Also der gibt mir das jetzt einfach. Die Götter sind für uns. Das is aber a reiche Matz, für das das bloß in en Teppich eigwickelt is. Ich weiß jetzt aa net. Was hammer da? Golderz. Dann nimm alles, Chekov. Nimm alles. Bitte sehr. Bitte sehr. Da hammer Fett und da hammer Toxin und hammer irgendein Ausdauerpflanzen und Konzentrationspflanzen und was weiß ich was alles. Ne, Pfeilgift. Und kleine Spinnen hab ich in der Hosentaschen offensichtlich auch. Kemmer mir da irgendwas brauchen? Messer-Upgrade. Wetzen Sie Ihr Messer, um neue Fertigkeiten freizuschalten. Das erste Messer-Upgrade erlaubt Ihnen, dicke Seile zu durchschneiden. Durch weitere Upgrades erhalten Sie mehr Ressourcen von Tieren. Ja, dann dad ich sagen, kaufen uns mal die Tasche und kaufen uns mal ein Messer. So, bleibt dann noch genug, falls wir irgendwo en neien Bogen oder so finden. Sehr gut. Ja, 4000 hemmer uns mal nauf, gschissen auf die Taschen. Gschissen auf die Taschen. Komm bald wieder. Ja, und wenn du das nächste Mal immer nur en Teppich hast, dann komm ich nimmer. Tschüss. Tschüss. Hab ich Dritterli. So, hast du vielleicht, weiß ich nicht, hast du vielleicht mal... Wirst du handeln? Bitte. Ich hab kaum genug, um den Tribut zu bezahlen. Tribut an wen? Das muss mein halber Teppich. Den Kult von Kukulkan. Sie verlangen die Hälfte aller am Markttag erzielten Profite, aber wenn Sie glauben, ich wollte Sie betrügen. Ich verstehe. Danke, Ishik. Dann handeln wir? Hab ich jetzt ums Arschlecken zwing, weil ich mir das scheiß Messer gekauft hab. Seriously? Kruzifix! 5000 Euro, was is denn das da? Schlangenholzbogen. Stärke, Ziehtempo, Haltezeit. Ein Langbogen, dessen Konstruktion vom alten Atlatl. Atlatl. Das hört sich an, als hätt er Dauerlatten, der Herr Atlatl, inspiriert wurde. Ja, ich weiß jetzt aa net. Braucht's den wirklich? Braucht's denn den wirklich? Also ich weiß aa net, da bauen wir doch lieber unseren normalen Bogen aus. Alter, da kaufen wir mal lieber eine fetzige Kantusstiefel und sechs Himmelsmantel. Nix kauf ich mir. Hallo? Ich bin immer bereit zum Handeln. Gibt's da noch en Händler? Gibt's da noch en? Servus. Nein, deine dreckigen Salatköpf, die mag ich net. Geh auf die Seiten, was is los mit dir? Zieh dir mal Hosen an. Hose! Dolobo. Sí, señor. Okay, steig mal am Hut. Steig mal am Hut. Zurück, da is ein Händler, da is ein Händler, überall Händler, überall, okay. Ich glaub, wir haben alle Händler gefunden. Herr Hartmann, was ein echter Weidler ist, packt sie alle auf der Wies. Ja, da stehen die aber die Stauns in Arsch. Das is oft net so gut. Aber ich bin aa kein Weidler, deswegen is es wurscht. Ja, zurück aus, brauchen wir keinen neuen Bogen, wir bauen unseren Bogen einfach aus. Das muss gelangen. Du, hallo, hammer net so Gaudi da. Dann werden ja bloß noch Headshots verteilt. Oh, muss ich da rein? Servus, grüß Gott. Oh, da gibt's was. Da gibt's was. Ein Kistel Schund. Eine gewebte Tasche. Weil ich weiß nicht, was ich da finde. Seltsame Dinge finde ich da. Wir gehen jetzt da rein und dann schauen wir weiter. Ja? Sneaky Peaky. Was is das? Nehmen wir mit. Ein bingel Sternbrocken. Ja, freilich. So, ein bissel tanzen ohne Hosen. Ja, ich kann euch verstehen. Wir haben doch nicht so weit. Wir haben doch nicht so weit. Oh, da gibt's Obst. Gibst du mir einen Korb Obst? Ja, den nehm ich mit. Den nehm ich mit. Mein Name ist Schmidt. Wir haben doch nicht so weit in die Stadt runnergelaufen. Kriminalfeier. Kruzifix, zieht's doch wenigstens die kleinen Kinder. Herr Pfanzl! Geht eine Frau zum Arzt, sagt, mein Zahn tut so weh. Sagt der Doktor, ja, das müssen Sie operieren, sagt die Frau, ja, da krieg ich lieber ein Kind, sagt der Arzt, ja, da muss ich einen Stuhl. Geht der Frau zum Arzt, sagt, mei Zahn duat so weh, sagt der Doktor, ja, des miaß operieren, sagt die Frau, ja, do kriag i ja liaber a Kind, sagt der Arzt, ja, do muaß ian Stuhl anders eistellen. Da muss ich einen Stuhl anders einstellen. Ja, obwohl, das darf beim Zahnarzt schon gehen, so is es nicht. So, Freunde, wir haben im nächsten Dungeon. Herr Pfanzl, vergeht's gut. An dieser Stelle ganz furchtbar brutal. So, gibt's da sonst noch irgendwas Tolles? Ja, da liegt noch ein wenig Letten am Boden, die nehmen wir mit. Letten am Boden, die nehmen wir mit. Ah, so. Jetzt bin ich gespannt. Geht da was? Geht hier was? Du, mir gefällt mein Outfit nicht. Ich sag's euch, wie es ist. Das schaut so Indiana Jones mäßig aus. Wenn ich das da jetzt runter tue, dann geht mit Sicherheit irgendwo, springen irgendwo die Kongo-Nasenbohrer vom Himmel runter. Macuantuil, ein Macuantuitl, keine Ahnung. Ah, Spinn! Die stech ich mir gleich ab. Die Spinn, die stech ich mir gleich ab. So. Wo sind wir da jetzt? Okay. Alles klar. Okay, dann müssen mer kraxeln und umspringen. Los geht's. Pete! Stop it! Birger, es musste mal ein bisschen Geld rausgeworfen werden. Ich gönn dir mal ein bisschen was. Vogel! Mister Pete, vergelt's Gott. Birger, es muss doch mal a bischen Geld rausgeworfen werden. I gönn dir mal a bischen was. Weil net schon viel genug Geld rausgeworfen worden is. Schöne Pause. Vogel. So, aber was is jetzt da? Kann ich jetzt da Rechtsklick, oh, schwing. Eins, schwenk, zwei, schwenk, spring. Oh, ich wollt eigentlich springen, das is. Spring! Aber schau mal, Mister Pete, vergelt's Gott für deinen Zehner. Es is halt schon genug Geld geflossen, wir haben immer noch den nächsten Stopp. Ja? Immer noch. Was is da? Ein Dosel, das nehmen wir mit. Was auch immer da drin is, is mir wurscht. Hakenaxt! Spring, Bitch! Oh, wir haben so gelenkig, wir haben ein Pro-Gamer, da brauchen wir überhaupt nicht lang umeinander. So, jetzt sind wir wegen Feuer, Checkpoint. Ah, können wir unseren Bogen ausbauen? Bogen ausbauen? Nein, nein, dann halt nicht. Dann halt nicht. Dann muss der jetzige Bogen langen. Und Skillpunkte. Hallo? Was ist mit dem, zu Gaudi da haben, oder was? F. Ha! Gut, dass ich mir das fette Messer gekauft hab. Hätt ich das jetzt nicht zusammenschneiden können. Oh, da geht's runter. Was tun wir da? Na ja, dann springen wir halt runter. Servus, grüß Gott, da sind Schwammerl. Jadebrocken. Jadebrocken haben da herunten. Und jetzt halt? Das war's, oder was? Für das hab ich mir das fette Messer gekauft. Na, ganz toll. Damit ich noch mehr looten kann. Ja, okay, looten is eigentlich gar nicht so schlecht, aber in dem Spiel bin ich mir nicht sicher, ob looten das Richtige is. Da durch. Wo durch? Da durch. Ich schwör's dir, wenn man in so enge Gang, dann krieg ich aber einen Vogel, wenn da wieder rechts oder links was. Was tut denn da so? Die Musi is nicht nett. Musi is nicht nett. Oh, stinkt das. Das muss der Ort sein, den Etzli meinte. Etzli? Etzli, um Gottes Willen, was is denn das alles? Leute, da haben Leute im Käfig drin und keiner sagt was, oder was? Haben die schon hin? Okay, toll. Da freu ich mich aber. Ganz stark freu ich mich da. Ganz ruhig, Lara. Ganz ruhig. Ganz ruhig, Larry. Ja, ja, jetzt wird's gleich zum Batman, oder wie? Okay. Wir müssen ein wenig kraxeln. Kraxeln müssen wir. Ja, wo müssen wir hinkraxeln, ist die Frage. Ja, du musst nicht nach links. Du musst auf, musst du. Ah, sehr schön. Wieso wird's denn einfach so asozial? Das ist widerlich. Warum, Mann? Warum, also, was denn, die rennen ja jetzt, steht's in einem wunderschönen kleinen Dorf. Oh, er läuft bei mir. Dann der wieder. Nein! Ja, so. Merci, Mister läuft bei mir. Dann darf ich auch spenden. Jetzt hört jetzt auf, Leute! Merci, Pete, merci, läuft bei mir. Birger, für den Zehner kommst neu, 5 Minuten im VIP-Schmatz. Ich lass mich nicht kaufen, Alter. In VIP-Schmatz. Das is was, das darfst nicht dazuschreiben, weil so tu ich's erst recht nicht. Mister Pete, vergelt's Gott für deinen Zehner. Wirklich, vergelt's Gott. Und Mister läuft bei mir auch, ja. Aber ich lass mir mit Sicherheit nicht sagen, was ich zum tun hab. Okay? Nur mal so als kleiner, feiner Hinweis für Leute, die gerne mal ein bissel zu viel Geld da lassen und vielleicht irgendwann auf die Idee kämen, mir dann Dinge zu... Was tu ich da eigentlich? Ich muss mich schwingen. Wo muss ich mich überhaupt hinschwingen? Weiß irgendjemand, wo ich mich hinschwingen muss? Auf den Käfig da auf, für mich zu sagen. Die Quintessenz daraus ist, diese Spendengeschichte ist wirklich freiwillig. Ich zwing keinen dazu oder sonst irgendwie irgendwas. Die wichtige Nachricht ist bloß, ich lass mich nicht kaufen. Okay? So. Herr Birko! Max Resolution, 5G, Bitch! Du schaust doch nicht wirklich mit dem Mobilfunk-Volumen zu, oder? Alter, kostet in der Schweiz Internet nix, oder was? Der Moritz schreibt, der Atlatl-Bogen ist einer der besten, Birger. Kauf den. Ja, den kauf ich nachher. Haben wir noch alle Zeit der Welt. So, wo müssen mer hin? Wahrscheinlich da um. Halt di fest! Himmel, hack! Nein! Ja, das war das Erste, was ich sagen tät, wenn's mich obihaut. Nein! Und dann flieg ich e Viertelstund obi. Wie weit geht's noch? Vogel! Wo ist der Vogel? Vogel! Vogel! Gut, wenn das nix hilft, dann machen mer's halt so. Mann, hab ich jetzt, wo ist denn, hab ich, warum? Vogel! Gut, dann steig ich e bissel höher und dann heißt's Vogel. Herr Peach! Okay, ja, ich weiß, war trotzdem schön, wenn mer nur mal kurz quatschen. War trotzdem schön, wenn mer nur mal kurz quatschen. Man muss zur richtigen Zeit am richtigen Ort sein, Herr Peach. Kriegen mer schon einmal hin. Aber wenn ich jetzt wegen dem, selbst wenn ich in VIP-Schmerz kommen tät. Oh. Du schaffst es. Und jetzt nix gesagt hätt. Komm ich mir immer so ein bissel vor wie eine kleine Nutte, wenn jemand Geld hergibt und dann sagt, hey, kannst du mir das und das tun, außer es geht um Videos anschauen oder so. Das ist was anderes, ja. Aber du, ich glaub, du verstehst schon, wie ich's mein. Und der Rest, glaub ich, versteht das auch, wie ich's mein. Rituelle Opfer. Alter, der Typ hat keinen Kopf! Und dann kickt er einfach gleich. Was stimmt mit denen hier nicht? Was stimmt mit denen hier nicht? Wieso schießt er nicht mit dem Bogen gleich drauf? Du musst gleich. Pfeil. Herr Kamen Rider! Hopp, Vogel! Hashtag, du bist ein RRRT, Vogel, Hashtag Klebestift, Gesicht mit Freudentränen. Vergelt's Gott, Mister Rider! Mister Kawasaki! Der Kawasaki-Sepp! Mir kraxeln mal wirklich sehr professionell durch diese, durch. Scheiße. Einhalten, Mieze. Springen, Mieze. Einhalten, Mieze. So. Kraxeln, Mieze. Quack mit Schaufel rausholen. Abseilen, Mieze. Abseilen. Bin mir nicht ganz sicher, bin mir nicht ganz. Wie weit geht's denn da runter? Vogel! Toll. Mann, ich hab kein. Was ist jetzt passiert? Haben sie jetzt da zugemacht? Hallo? Da war doch grad noch offen, oder? Käfer! Was soll ich? Ja, diese Symbolik an diesem Dings da gefällt mir gar nicht. Also gefällt mir ganz gut, wollt ich eigentlich sagen, weil mit der müssen wir mit Sicherheit irgendwas machen. So, wo geht's von da aus weiter? Da haben wir hergekommen. Ah, da tu ich graben. Herr Hellblade, vergelt's Gott für den Euro. Weil die Enger, dieses klaustrophobische Graben da oben, es ist stockfinster, das ist schon ziemlich ätzend gemacht, muss ich ganz ehrlich sagen. Gefällt mir gut, das Spiel. Gefällt mir gut, das Spiel. Herr Birko, unlimitierte Datenflat europaweit. Ja, schön, only in der Schweiz. Was kostet das? 400 Euro. Donation Stopp jetzt, Leute! Es ist immer noch 7 Minuten vor 9. Und jetzt verlängern wir bis Viertel nach 9, okay? So. Aber herzlichen Dank natürlich. Mister Mac, jetzt rush halt endlich einmal. Zuckerblier! Eine Moni, eine Moni nemm ich noch. Eine Moni nemm ich noch. Versteht man nur bei uns in Bayern. Eine Moni nemm ich noch. Stiegen ab! Mister Kreuzbot, Dere Birger, freut mich, dass du wieder da bist. Dere Birger G, freut mich, dass du heit wieder do bist. Raute, bist der geilste Streamer, du. Zu viele Subs. Geldgeiler Wichser. Ist das eine der Rebellen? Es gibt irgendwo einen Zugang. Merci dir. Weißt, du musst einmal vorstellen, ja? Das war ja in echt offenbar auch so. Schau dir mal das Werkzeug an, das da rechts neben ihrem Kopf liegt. Ja? Das sind irgendwelche Hände aus Kupfer oder Hände aus was, aus was waren denn damals diese Werkzeuge? Waren die schon aus Metall? Ich glaub nicht, oder? Die haben Stein benutzt. Googelt das mal jemand. Ob die schon des Metalls, irgendeinem Metall bemächtigt waren, was weiß ich, Kupfer oder Bronze oder irgend sowas, oder ob das Steinwerkzeuge sind. Und dann musst du dir mal vorstellen, du hast nicht einmal eine Hosen an, das ist einmal das Erste. Du hast nicht mal eine Hose an. Dann wirst du auf den Stoabrocken aufgelegt und dann wird dir mit diesem oareidigen Scheißwerkzeig erst einmal dei Brustkorb aufdroschen. Mister D-Light, vergelt's Gott. Alter, hab fünf Balken in der Landschaft mit drei Häuser. Was? Alter, hab fünf Balken in der Landschaft mit drei Häuser. Da weiß ich jetzt nicht hundertprozentig, was du mir sagen möchtest damit. Aber merci mit deinem Zwickel, für deinen Zwickel. Bronze und Stoa, schreibt der Lukas. Ja, okay, und Gold. Ja, gut, stimmt, Gold haben sie auch gehabt. Okay, ist ja wurscht. Aber mit diesem oareidigen, nicht scharfen Werkzeug da wird dir dein Brustkorb aufgeschnitten, dein Herz ausgerissen und dein verdammter Bimbus runtergeschnitten. Also, da hätt ich nicht leben wollen. Und währenddessen musst du immer bedenken, hast nicht einmal Hosen an. Da und da in der Locker da drin, da sammeln sie das Blut. Was haben wir da? Käfer! Wiederschauen. Und dann rinnt das da umeinander, das ist richtig, also ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht recht. Ah ja, da geht's weiter, ich hab's schon gesehen. Eine Schlange mit einem silbernen Auge. Ich bin auf der richtigen Spur. Ah, das da, das rechts da soll eine Schlange darstellen. Hab's schon verstanden. Hab's schon verstanden. Haust zusammen, Lari! Hau rein mit dem Picke! Fralle! Ja. Mehr Eispicke-Action! So, und dann zwickst du die durch. Ohne Dreiecksdipp. Der Geruch wird immer stärker. Kopf der Schlange. Jonah, hier ist noch eine Schlange mit einem silbernen Auge. Ich muss dicht dran sein. Ich rede mit Uchu über Tattoos. Über Tattoos? Ja, du hast doch Unuratus gesehen, oder? Es zeigt einen Reiher und eine Eklipse. Das könnte mit der Schatulle zusammenhängen. Glaube ich nicht. Fünf Balken WLAN, jetzt hab ich's auch verstanden. Jetzt hab ich's auch verstanden. So, wo müssen wir denn hin? Okay. Also, wir haben... Ruhe jetzt. Donation Stopp. Fix, Mari, ich mag spielen. Alles gut, solange du auf keine Prädatoren triffst. Hashtag Schlamm schützt. Hashtag Ghetto, was? Ghetto the Chopper! Ja, Leit! Ich schwing mich ein wenig. Ja, lecker. So, wo schwing ich mich jetzt hin? Weiß ich, die Donation seh ich nicht. Das tut mir leid, aber vergelt's Gott. So! Der Gin Tonic schreibt, das Spiel ist scheiß fad. Was gefallen denn dir für Spiele? Raus damit! Was möchtest du denn gern sehen, Mister Gin Tonic? Sieht aus, als wär's der einzige Weg. Okay. Die Barriere muss verbrennen. Okay. Irgendwie muss ich die Barriere niederbrennen. Rätselzeit, meine Lieben. Irgendwie muss ich die Barriere niederbrennen. Wo ist denn eigentlich mein Pfeilbogen? Kann man das mal? Ja, da ist er. Ja, jetzt lauf. Öl und Blut. Öl und Blut. Und jetzt rinnt das da runter und dann können wir's anzünden. Das sag dir ich. War das das Rätsel? Ist das ener Ernst? Weiß ich nicht. Schmeiß halt nicht alles um, pass halt einmal ein wenig auf. So. Ja, aber wenn die Barriere brennt, dann kannst du ja nicht einfach durchgehen. Die wird ja nicht jetzt auf 2 Sekunden verbrennen. Die Barriere ist unten. Ich muss weiter. Ja, oder doch? Okay. Okay, dann verbrennt sie halt doch auf 2 Sekunden. Ich weiß ja, das ist wahrscheinlich das mayaische Inka-Schwundholz, das innerhalb von minus 4 Sekunden verbrennt, wenn du das bloß anschaust. Scheiße, was sind da jetzt da? Ah, wieder. Ja, festhalten, Miezi. Festhalten, Miezi. Haben wir schon rausgefunden. Ist das so eine Art Aderlasskammer? Blutwurscht. Leberwurscht, sagt die. Oh, ja, jetzt kommen wir der Sache schon näher. Okay, runterspringen. So. Selbes Spiel nochmal, tät ich sagen. Öl, das muss da hernehmen, werden wir das da unten wahrscheinlich richtig hinstellen müssen, dass es richtig läuft. Da schauen wir jetzt mal runter. Schauen wir mal, wo's Öl hinläuft. Es müssen hunderte Opfer nötig gewesen sein, um diese Kanäle mit Blut zu füllen. Ach, da ist früher Blut drin gelaufen. Geschmackig. Geschmackig. Verdammt, es fließt zur falschen Stelle. Falsche Stelle. Wo muss denn dann hin? Was weiß denn ich, Alter? Mister Barbarian, Donation stoppt sich fix. Ist zwar komisch, dass ich das mit der Donation mache. Donation Stopp wird verlängert auf halbe 10. Mindestens. Mister Barbarian, vergelt's Gott für den Fünfer. So, jetzt will mer hier, Error hier. Leit, lasst wieder mal 5 Sekunden nachdenken. Nessie! Hey Birger, kannst du den Alex von mir grüßen? Fräulein Nessie, beziehungsweise Alex, freundliche Grüße von mir und von der Frau Nessie. Das hat sich 1 Euro kosten lassen. Jetzt geht's wieder hier und schmust gefälligst. So. Das rinnt da oben, ja, dann rinnt's da oben. Du, das ist gut. Du, ich glaub, hoppala. Barriere. So, dann rinnt das da oben und dann rinnt das da unten natürlich einen totalen Scheißdreck zusammen. Mir müssen das anders machen. Mir müssen das anders machen. Mir müssen das anders machen. Was ist denn da wieder los? Warum geht denn da schon wieder nix? Warum, was muss denn da wieder, was muss denn da wieder? Du, muss das da so bleiben, oder was? Das heißt quasi, let me have a look. Wo soll denn das überhaupt hierinnen? Zu schwer. Ich brauch mehr Drehmoment. Obacht, jetzt mir gaff. Ich brauch mehr Drehmoment. Ja, das heißt quasi, ich muss ja die Seile dann wieder. Mein Gott, Alter, das ist ja total Trial and Error. Das krieg ich nie nicht hin. In dem Leben. Herr Bernhard, schöne, Servus, schöne Grüße aus Unnafranken. Hört jetzt auf. Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Ich kann's nicht lesen. Der Massi schon wieder, Massi, bitte. Wie versprochen, zum 21 Uhr 1 Donation Stopp Verlängerung ab. Um 21:01 Uhr Raute Donation Stopp Verlängerung abgelehnt. Mister Massi, Dankeschön. Dankeschön. Jetzt ist aber wieder gut, es ist genug für heute. Weit genug. An derer Stelle, wir haben die Stunde übrigens voll. An dieser Stelle ein kleines Dankeschön an euch alle fürs Zuschauen. Wenn euch gefällt, was ihr seht, drückt jetzt da unten auf den Like-Button. Der kostet noch nicht einmal was und freut mich wirklich wie ein Schnitzel. Wenn's euch gefällt, Like da lassen. Wenn's euch nicht gefällt, dann ist's mir auch wurscht. Hashtag geile Scheißen, Hashtag weiter geht's. So, wo waren wir? Herr Massi, vergelt's Gott für den 20er. Herr, was tät ich ohne euch? So, nochmal, das rinnt von da, keine Ahnung, jetzt lasst mir einfach einmal das Öl runter und schauen wir, was passiert, okay? Schauen wir einfach, was passiert. Ist das ein Plan? Es geht halb einfach, was weiß ich, wo die Leger hierinnen und was weiß ich. Ja, lass einmal das Öl rein jetzt da. Zieh mal ein wenig. Achso, das ist ja so Anzündegerät. Wir müssen da anziehen, damit das Öl ausschwappt. Öli, Öli, Öli. Öli, Öli, Öli. Mister Ölmann, da sitze ich mich doch direkt glatt einmal ein. Geh ein wenig runter. So. Jetzt schauen wir, wo das hierinnt. Auf, Obacht. Okay. Das geht da ins Loch rein. Ja, und dann? Verschwindt's im Loch, oder was? Und das war's dann. Drehen wir's halt noch einmal. Herr Birko, dort, Moment. Wenn noch ein Mocken Pulled Pork auf die. Oh, geil. Lass dir schmecken, Alter. Lass dir schmecken, Alter. Auf Pulled Pork, auf so eine geile Pulled Pork Semi hätt ich jetzt schon auch Bock. So ist's nicht. So, Öl raus. Trial and Error. Der Letifera schreibt: Lü, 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 lü. Birger, du hast doch ein bissel Tag, oder Vogel. Scheiße, wir müssen mal schauen, wo's Öl hierinnt. Na, herzlich zum Herrn Freistaat Bayern, vergelt's Gott für die Donation, wöchentliche Subventionierung vom Freistaat. Herzlichen Dank. Oh Gott, wo rinnt das hin? Also, das da kann auch nicht stimmen. Das kann auch nicht stimmen. Was tun wir da? Was tun wir da? Ich weiß doch nicht, wo das hierinnen soll. Also, das kommt durch den rechten Dings kommt das. Okay. Kann man da sonst noch irgendwas umstellen? Nö. Dann drehen wir's jetzt nochmal und schauen wir, was passiert. Beweg dich! Beweg dich! Beweg dich! Seil kappen und oben nochmal drehen. Meinst du, wir nur noch herum damit? Ja, einfach nur Mama. Ja, eh wurscht, wegen der Spendenpause, die hauen eh alles raus. Ja, ich hab das alles gefällt. Ich hab auch das Gefühl. So, ich möcht nochmal, noch einen Test. Ansonsten müssen wir nochmal zurückdrehen. Also in die andere Richtung dran, hoppala, na, na, na. Das kann ich eigentlich von unten aa, oder? Kann ich da von unten aa mehr beziehen? Ich weiß nicht. Wir werden sehen. Ich bin mir nicht so ganz sicher, was die Löcher bezwecken. Ich glaub nix. Also es rinnt dann einfach ins Loch. Ich hab gemeint, das kommt dann aus dem anderen Loch wieder außer. Ja, dass es ein bissel schwieriger sei, sich das nachzuvollziehen. Aber so ist es nicht. Wo rinnt die Scheiße hin? Die rinnt einfach links ins Loch ei und bringt absolut gar nix. Das heißt, mir drehen das Ding wieder zurück. Lari, schieb an! Schieb an mit deiner Bostros-Scheiße! Los geht's! Hoppidi hopp! Hopp, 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 hopp! So, gut, so, Seil kappen. Wie kapp ich das Seil? Kapp ich das Seil? So, oben nochmal zurückdrehen, unten, das müssen wir jetzt die ganze Zeit so machen. Das hilft nicht so lang, bis es geht. Das oben zurückdrehen, Seilverbindung herstellen, nach rechts drehen. Und dann muss es irgendwann gehen. Muss meines Erachtens irgendwann gehen. So. War das die richtige Richtung? Ja, ich glaub schon. Wo kommt's raus? Das passt ja wieder nicht. Oder? Das hab ich wieder automatisch schon wieder vergessen. Das kommt da oben. Geht da rechts eine, geht da rechts um. Ja gut, das passt ja wieder nicht. Passt wieder nicht. Abschneiden. Schneid an! Zurück aus das drum. Was, unten passt's? Mein, jetzt sogar, ich darf euch nimmer zuhören. Wie passt's denn unten? Es gibt herum doch bloß eine Möglichkeit, wo's runnerrinnt. Das ist recht einfach, wenn man nicht wie der Birger so einen Kass zusammenbaut, ja? Konzentrier dich du einmal auf alle 2 Sekunden auf irgendeine Scheiße, die die Leut labern, und mach das. Dann schmatzt man weiter. So, wie war's? Unten hat's passt. Das heißt, ich lass jetzt das einfach stehen, bau die Seilverbindung wieder, ich hör jetzt da mal auf euch, ja? Ich hör da mal auf euch so. Steckst es da rein. Dann, was hab ich genau da? Ich glaub, zurückgedreht hab ich's. Okay. So. Es gibt oben, wie viele so Stellen gibt's denn oben? Vier. Gut, dann hab ich eine übersehen. Ja, ich mein, es gibt bloß drei. Ja, ja, Verzeihung. So, wo muss das oben dann hin? Wo muss das überhaupt hin? In das Mittlere. So, welches von denen Dinger da transportiert das Mittlere? Transportiert das Mittlere. Ey, Alter, was weiß ich denn? Ey, Alter, was weiß ich denn? Dreimal ein wenig. Dreimal ein wenig. Wenn wir jetzt mal schauen, das kommt da oben, das rinnt wieder in irgendein scheiß Loch rein. Das, glaub ich, bringt nix. Weiter dran. Kommt da oben, kommt da oben, rinnt da hinten in irgendein geschissenes Loch rein. Das, glaub ich, bringt auch nix. Herr Reisinger! Was tät ich noch ohne euch? Herr Reisinger, danke schön. Habe die Ehre. Ich hab zwei Draht. Hab die. Net zuschauen, aber ich hab ma dacht, das muasst wissen. Notre Dame brennt grad ab. Hab ich schon mitgekriegt. Leut, Notre Dame brennt. Ich glaub, also, Herr Reisinger, vergelt's Gott, bitte nicht mit Geld werfen, wenn du nicht einmal zuschauen kannst. Da hab ich noch mehr schlechtes Gewissen, wie ich sonst schon hab. Ja? Aber natürlich von ganzem Herzen herzlichen Dank. Und was auch immer du grad tust, viel Spaß dabei. Und ja, Notre Dame brennt. Wer nicht weiß, was Notre Dame ist, einfach mal danach googeln. Ja? Schadet nicht. So, kommt jetzt das Öl da oben? Ich glaub, dass ich's hab. Bin mir nicht sicher. Rundum gurgeln. Dem, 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 dem. Bissel runnerholzen. Ja, rinnt zu. Rinnt noch grad zu. Ja, rinnt das jetzt da rein. So. Okay, jetzt muss die Barriere runter. Jetzt muss die Barriere runter. Jetzt gehen wir da einmal sauber auf. Was ist denn jetzt da, Lari? Schieb an, wo du stark bist. Brenn! Aber ich renn jetzt da natürlich nicht durch das brennende Öl durch. Sehr schön. Das Maya-Inka-Insta-Holz verbrennt natürlich. Oh, jetzt ab zur Schatulle. Haben wir schon so weit? Haben wir schon so weit? Das ist aber nicht die silberne Schatulle, oder? Das schaut eher aus wie eine Miniatur. Oh. Eine Schlange. A snake. It's a snake. Das ist das Teil, das Trinity noch fehlt. Gnadenlos, unüberlegt anglangen, weil da hat sich noch nie was gefeit, da ist noch nie eine Höhle eingestürzt oder so, wenn man die Sachen genommen hat und wollt grad gehen. Und dann findet man einen unterirdischen Fluss irgendwo nachgebaut, was wahrscheinlich Kanalisation vom ganzen Dorf ist, aber freilich schwimmen wir durch, hey. Weil es ist ja wurscht. Du, das ist ja wurscht. Ja, das ist ja wurscht, haben wir ja bloß einen Teppich an. Hä? Haben wir ja bloß einen scheiß Teppich an. Oh ja, stimmt noch. Wie geil es ausschwappt. Und von da ist noch nie jemand zurückgekehrt. Vorsicht. Jetzt mein ich, wird's zum Raufe. Ha? Hier ist der kleine Rebellenprinz. Etzli! Du bist so blöd, Scheibelet, du bist so blöd. Oh, leck, die werfen mit Speere, Alter! Etzli! Was genau muss ich jetzt tun? Was soll ich? Verdammt! Alter, die werfen mit Speere nach mir! Hör auf! Was tust denn? Was soll? Herr Kreuzner! Herr Kreuzner, vergelt's Gott für. Ja, genau, dann bin ich wieder der Schlung. Herr Kreuzner ist schuld. Herr Kreuzner, Herr Kreuzner, herzlichen Dank dafür. Nicht fürs Sterben, sondern für die Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Lieber Chat, einmal in den Chat hinein, habe dritt Herr Kreuzner. Geht aus dem Weg! Ja, hab ich mir schon gedacht, aber Nein, nein, nein! Jetzt hab ich, wie viele Speere haben die in der Hosentaschen? 40! Alter, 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 Alter. Spring! Missy, spring! Jetzt, ey! Oh Gott, das sieh ich doch schon wieder! Lauf einfach! Wir laufen einfach! Oh, ja, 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 gradaus, da ist, oh. Und jeder normale Mensch wär hie. Jeder normale Mensch wär hie. Ja, er ist hie, obwohl er bloß halber so weit gefallen ist. Tja, sieh du. Leg dich mal lieber nicht mit der Deppschäfe an. Ja Gott, dann schon wieder so Mumientypen. So, dass die da nichts denken dabei, dass die da über irgendwelche Leute. Hey Lara, falls möglich, geh zurück. Ucho muss dich etwas fragen. Einen Gefallen, glaube ich. Wer ist der Ucho schon wieder? Ich komme zurück, so schnell ich kann. Bin mir nicht so 100 Prozent. Flo! Jetzt, sag mal, was ist denn heute los mit euch? Flo, vergelt's Gott! Vergelt's Gott! Sorry für die Donation. Kunst den Lukas kurz grüßen und ihm sagen, dass er Lukas kurz grüßen und ihm sagen, dass er lost im Leben ist. Merche. Was, Lukas war das? Special Greets an den Lukas. Du bist lost im Leben. Ich weiß nicht, was es bedeutet, aber ihr werdet es schon wissen. Ihr werdet es schon wissen. Merci dir. Unmöglich. Ich kann nicht mehr tragen. Also keine Ahnung, ich weiß langsam nimmer, was ich sagen soll. Die Leute werfen nimmer mit Zwickel umeinander, sondern bloß noch mit 20er. Ich weiß es auch nicht. Ich glaub, da müssen wir die Leiter rauf. Kann man da unten reinschauen? Nein, kann man natürlich wieder nicht. Mein Gott. Square Enix, oder wer hat das Spiel gemacht? Square Enix, ich weiß nicht. Das nächste Mal möchte ich bitte unter das Reckerl reinschauen, gibt's 5 Prozent bessere Wertung. Herr Nusser! Zero Death! Nummer 17. Vogel! Cutscene! Vogel, da hat der Cutscene nochmal sauber den Arsch gerettet. So schaut's aus. Ich weiß. Moment, ich muss kurz den Chat runterscrollen, sonst kann ich nichts mehr lesen. Ha! Sie halten ihn in der Kaserne fest. Geil. Wir überlegen, wie wir ihn befreien. Ich wollte ihn holen, es tut mir leid. Er ist ein Krieger. Der Seppi schreibt, Uchu war der Typ, der bei Laras Freund geblieben ist. Jetzt weiß ich tatsächlich, wen du meinst. Der Seppi weiß wirklich, wer wer ist. Ich check überhaupt nichts mehr. Das ist ein bisschen schwierig beim Stream, da immer on Story zu bleiben. Sieht aus, als würde er zum Bergtempel gehören. Woher wissen Sie das sofort? Direkt daneben halten sie Etzli gefangen. Etzli! Gibt es etwa eine Verbindung zwischen der Schatulle und der Kaserne? Besetzt der Kult deswegen den Tempel? Er ist schwer bewacht. Wenn wir dort rein wollen, müssen wir unauffällig und leise sein. Gibt es einen Hintereingang? Unauffällig und leise kann ich. Es gab einen neben der Salzmine, aber der wird lange nicht mehr genutzt. Okay! Es ist sehr gefährlich. Ich bin mir sicher, das schaffe ich. Mag sein. Die Opfergrube hast du auch überlebt. Ich war seit meiner Kindheit nicht mehr dort. Aber soweit ich mich erinnere, liegt die Kaserne hinter einem inneren Schutzwall. Wenn ich durch den Hintereingang reinkomme, kann ich den Weg freimachen und euch reinlassen. Hintereingang. Erst befreien wir Etzli, dann suchen wir die Schatulle. Gremi, freue mich aufs Fliegerschießen Axalp. Birko, Special Greets vom Gremi. An den Gremi. Vom Birko. Merci dir. Der unlogische Typ schreibt, es hallt a bissel. Ich weiß, weil's Spiel in Surround kommt und irgendwie nur Stereo übertragen wird und ich weiß nicht, wie man das umstellt. I'm sorry. Liegt an meinem Headset, glaub ich. So. Den Bergtempel betreten. Ich hab das Gefühl, jetzt wird's interessant. Ja, kann jetzt einmal hier, es muss einmal was gehen. Ich weiß nicht. Wir versuchen. Oh, Lagerfeuer. Ich würde gehen, aber ich kann. Das ist der Uchu. War das der Uchu? Ist das der Uchu? Uku, Uchu, Uchu, Uku, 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 keine Ahnung. Kann man immer noch nicht ausbauen. Ja, wir brauchen mal irgendwie Felle, brauchen wir. Ja, wir brauchen nichts ausbauen. Wir brauchen nichts ausbauen. Ausbauen ist für Noobs. So, Uchu, Uchu. Was ist los mit dir? F. Uchu und ich haben nur geplaudert und Uchu, was gibt es denn? Der Tag von Etzlis Krönung rückt näher. Er wird bald ein Mann sein und die ersten Schritte auf seinem Weg zu Paititis künftigem König machen. Klingt, als würdest du diesen Tag herbeisehnen. Die Hoffnung auf diesen Tag lässt uns weiter gegen Amaru und seinen Kult kämpfen. Schwere Prügel eingesteckt, der Typ. Wir alle müssen uns manchmal daran erinnern, wofür wir kämpfen. Kann ich irgendwie helfen? Als Etzlis Vater Sairi starb, ließ Unuratu mir die Ehre zuteilwerden, sein Ersatzvater zu sein. Ich muss drei heilige Gegenstände für die Zeremonie besorgen. Doch Doch bei allem, was gerade los ist, schaffst du es nicht. Um welche Gegenstände geht es? Das Amulett des Retters. Was hat der Uchu für eine Funktion? Ist der Uchu. Durch sie segnen die Ahnen. Ist ein Klebestift fast. Uchu, du bist fast ein Klebestift. Und ich sehe, was ich tun kann. Ich habe schon Männer losgeschickt, um das Amulett und den Bogen zu besorgen. Wenn du jetzt noch bei Kabil, dem Instrumentenbauer, das Königshorn abholen könntest, wäre das eine große Hilfe. Er war schwierig. Was soll ich denn da jetzt da? Uchu, wer bist denn du? Mit seiner Frau reden. Ich glaube, das kriege ich hin. Vorsicht, Kabil ist manchmal etwas gereizt, aber seine Frau Abra kann die Wogen glätten. Wer soll sich denn die Leut merken? Frau heißt Abra. Oder Uchu, Uchu, Uku, Uku, keine Ahnung, Königshorn, mit Kabil sprechen. Ich weiß überhaupt nicht, wo ist denn überhaupt hinten und vorn und überhaupt sowieso. Und was tut die Landmark da? Was ist das? Ja, kurz drüber herauszoomen. Was soll ich da? Den Bergtempel. Ja, Mister Barbarian, Pro-Gamer bauen keine Bögen. Ja, ich brauch auch keinen Bogen. Scheiß auf den Bogen. Geschissen auf den Bogen. Wir laufen jetzt im Bergtempel. Der Bogen, den ich hab, der gelangt. Birko, für ein neues Headset. Ich hab doch schon ein neues Headset. Das hat nicht einmal, weiß ich nicht, fast eine freundliche Spende von Basti und seiner Frau. Special Greets, falls die zuschauen. Ich hab heut noch kein Holy mal gelesen. Ab in den Bergtempel! Voll! Unmöglich. Ich kann nicht mehr tragen. Fast wie am Wochenende, da bin ich auch immer voll. Ha! So, wir schauen mal aus. Stimmt, heut ist ja die erste Game of Thrones Folge am Start. Die werde ich mir übrigens auch noch einbauen, sobald wir mit Streamen fertig sind. Sehr Wunder, dass so viele Leute da sind. Heut ist Game of Thrones Start, ja? Die Mine muss hier irgendwo sein. Da schaut man kein Bier normal. Am Fuß des Berges. Er hat einen Rebellen geschickt, um sie zu öffnen. Danke. Ab in den Bergtempel. Ab in den Bergtempel, den man übrigens nur erreicht, wenn man vorher kraxelt. Was das für einen Sinn und Zweck hat, das weiß ich nicht. Hätte man mir nicht da in den Hintereingang reingehen sollen? Schaut mir nicht nach Hintereingang ein. Bin mir nicht sicher. Endlich da. Bin mir nicht sicher, ob das dahinter ist. Der Bergtempel. Und sofort springen und hageln und abseilen. Oh, das ist aber tief. Du, das ist tief. Da geht's ganz schön weit rein. Du, da geht's ein ganz schön Stück rein. Oh, nein, die merken das natürlich nicht, wenn sich dahinter jemand mit dem Eispick in die Wand haut und einfach einmal schnell runterseilt. Servus! Passt schon, vergelt's Gott für den Euro. Jetzt heißt die Frau Abra ohne Kadabra, da fehlt doch die Hälfte. Entweder Kadabra oder Braham. Das kann man sich jetzt aussuchen, was da fehlt. Oh, da liegen Nüsse. Oder Beerchen. Lecker Beerchen. Lecker Beerchen. So, was genau dären mer in dem Bergtempel gleich widder? Ich hab alles schon widder vergessen vor lauter Laberei. Hatzi! I want fucking Elmo, Alter. Beim nächsten Mal, beim nächsten Mal. I want ELMO. Was habt ihr mit dem Elmo, Alter? Der Elmo is aber eigentlich auch ziemlich cool. Du kannst sagen, ah, Käfer! Ah, is schon abgestorben. Da kannst du schon. Merci dir, Alter. Elmo, Elmo, Elmo. Okay, beim nächsten Mal hauen mer en Elmo in den Rücken rein. Ja, wart, wart. Damit ich mir net ganz so schlecht vorkomm. So, jetzt nehmen mer das schnell her. Green, nehmen mer das, nehmen mer das. So, okay, öffnen. Okay. So. Zufrieden? Zufrieden? Danke. So, weiter geht's im Programm. Wo is jetzt das Spiel widder hingekommen? Es is widder alles schwarz. Was is? Ah, möcht ich aber hoffen. So, wo müssen mer überhaupt hin? Wo müssen mer überhaupt hin? Loot! Was is das? Fett! Benutzen Sie Fett, um Waffen-Upgrades im Basislager herzustellen. Okay. Da liegt einfach mal e Schüssel Fett umeinander. Jenny TV! Ach, Birger, ich hab GOT schon gesehen. Jetzt bin ich da. Ja, wann wird denn die auf Sky überhaupt ausgestrahlt? Um Viertel nach 8, glaub ich, geht's so weh, oder? Naja. So. Da müssen mer hin, glaub ich. So, müssen mer uns da irgendwo verstecken vor irgendwelche Bazin? An irgendwelche Bazin? Wolpertinger! Elmo for life! Elmo forever! Elmo is der Shit. So, da springen mer natürlich um hier, haben mer keine. Haben mer, hoppala, das wollt mer net. Außer da. Das wollt mer natürlich net. Wie können mer da mehr springen? Ui, da krebsen schon widder irgendwelche bösen Hamperer umeinander. Ich mag keine bösen Hamperer. Ich weiß net, ob ihr böse Hamperer möcht, aber ich mag keine. Ich bin drin. Unuratu ist eben mit Hakan aufgebrochen. Sie ist bereit, sobald du das Tor öffnest. Immer und immer wieder kann ich bloß sagen, die Grafik, oder? Noch nie hat e Höhle so gut ausgeschaut. Also ein Innenleben von einer Höhle hat noch nie so gut ausgeschaut. So, ich hab keine Ahnung, wo mer hin müssen, aber da wird's schon passen. Da liegt widder ein wenig Letten umeinander. Du, die nehmen mer mit, du, die nehmen mer mit. Ja, dann brauchen mer ein paar Pfeile. Mehr Pfeile brauchen mer. Mehr Pfeile braucht das Land, ja. 25, nehmen mer mit. Nehmen mer mit. Da liegt auch noch mal ein wenig Letten. Oh, da is ein Lagerfeuer. Da machen mer ein wenig ein Feuer. Du, damit nix passiert, ne? So. Wo müssen mer genau hin? Da müssen mer oben irgendwo, hab ich gesehen. Ah, ja. Okay. Hey, Crestbot! Da fällt mir direkt das Headset ab. Ball! Du bist ein Klebestift! Pommes! Ins World Trade Center! So, müssen mer wahrscheinlich da hin. Oh, Seilbahn! Seilbahn! Wumi da Gucki da Lucki. Steht da noch einer? Is da noch einer, oder? Lion King. Hut, merci dir für deinen Zwickel, Alter. Was is jetzt da mit ihm los? Was is jetzt da mit ihm los? Hat er jetzt da von der Öllocke gesoffen, oder is das ein Wasser, oder was is denn das da? Wo is denn der andere? Is da noch einer? Nein, da is keiner. Den tun mer weg. Is er schon fort da. Lautlos Kill. Ja, haben mer brutal, haben mer jetzt Auf der richtigen Spur. Mit wem hat denn der geredet? Der muss sich doch mit irgendjemandem unterhalten haben. Hallo? Hallo? Servus, ich war's. Was passiert eigentlich, wenn ich da spring? Ah, ich glaub, nix Gutes. Na. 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 Da spring ich net. Na. Wirklich net. Nope. Das schaut mir so, als könnt man was tun damit. Na, kann man net. Okay, dann halt net. Vorsicht. Ixilbalchuco, das Suku Suku. Keramikgefäß. Werfen Sie Keramikgefäße, um, für was denn eigentlich? Was denn? So, Mister Bogenmann, du gehst einmal da hinter jetzt und ich stich dabei deinen Kumpel ab. Is es ein Deal? Is es ein Deal? Hinterige heißt! Wer is das? Mister und Misses Eder, vergelt's Gott für deine 33, du kannst die Alpakas streicheln, schöne Grüße vom Tegernsee. Was? Welche Alpaka? Welche Alpakas? Aber ich tät gern Alpakas streicheln. Baby-Alpakas sind super. So, was tun mer jetzt mit dir da? Kommst jetzt du da mal ums Eck rum oder schaut einmal einer weg von euch? Oder, Lucky, Lucky, Birka! Was is denn eigentlich mit der Sicherheitshottie? Was? Mit was für einer Sicherheitshottie? Das is ein guter Zeitpunkt. Guter Zeitpunkt zum Sachen abstechen. Yep. Und tschüss, mein Freund. Und tschüss, mein Freund. So. Und looten und weiter geht's. Mund abputzen, weiter geht's. Die hammer gekonnt ausgeschaltet. Gibt's da vielleicht irgendwas? Gibt's da was? Ah, da liegt wieder ein Becher Fett umeinander. Ja, wo liegt, in welcher Höhle liegt kein Becher Fett umeinander? Hammer nicht so Gaudi, du. Tassi, Elmo for President! Merci dir. Nicht schon wieder, nicht schon wieder. Hier bin ich wohl richtig. ELMO for President. Ah, wieso, das musst in Klarbuchstaben schreiben, dann lest das wahrscheinlich sogar richtig vor. Aber ELMO, dann lest halt ich vor. Elmo for President! Nicht genug Platz. Dafür hab ich nicht genug Platz. Merci, Tazi. Aber jetzt, was tun wir mit denen schon wieder? Vettel! Vielleicht war der Typ davor auch ein Vogelmensch. Ja, stimmt, schaut ein bissel aus wie ein Vogelmensch. Ich weiß jetzt auch nicht, was ich tue. Das große Tor öffnen. Ja. Da, wenn ich jetzt einen über den Haufen schieß. Ah, jetzt geht der Stealth-Mode. Stealth-Mode, Leute. Stealth! Kann man die Fackeln da irgendwie ausmachen? Nein, kann man nicht. Okay. Ah ja, schmieren wir uns ein wenig mit Dreck ein, damit nichts passiert. 7, 7. Was passiert, wenn Alkohol hat heit Titanplatten aus die Händ gekriegt? Was? Dann gute Besserung, Alter. Was passiert, wenn? Vergeht's gut. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt nicht so ganz, was ich mit den Typen da tun soll. Gehen wir da her. Okay, er macht da irgendwelche Bogenübungen. Das heißt, den stechen wir jetzt einfach mal ab und schauen wir, was passiert. Ne? So, das ist gut. Das ist gut für uns. Das Bier hier nehmen wir mit. Ich glaub, ja, ja, ja. Jetzt pass auf. Birko, Sicherheitsschotti, du Depp. Was ist ein Sicherheitsschotti? Ach, Shotgun, Alter. Die heißt bei uns Schrotzen. Jetzt wart, jetzt müssen wir ihm da ganz blitzschnell in die Fresse schießen. Glaub ich. Hammer hiegekriegt. So, und dann? Und dann müssen wir ihm da, glaub ich, ganz blitzschnell hinten in die Fresse schießen. Meister! So einmal einer von mir, merci für euch. Leid und Scheiß. So emol anna, wo mir merksche vier Össi. Oh shit. Weil ich nicht aufgepasst hab, Leute. Oh shit. Ja. Alter, was geht mit euch? Ja, ja. Dann nehmen wir halt die Dicke. Wenn gar nichts mehr hilft. Mann, ich wollte Stealth machen. Meister, vergeht's gut. Aber ich weiß nicht. Vergeht's gut. So. Hätt ma Stealth machen können. Haben wir nicht geschafft. Weil ich nicht aufpassen kann. So. Also wenn man sich einfach durch... Kommen da noch mehr? Der Tormechanismus könnte auf der Mauer dort sein. Auf welcher Mauer dort? Okay. Oh, der Tony hat recht, Leichen looten. Schande über mein Haupt, das hab ich übersehen. Schande über mein Haupt. Ah, das sind Freunde, Freunde. So viel hab ich mitgekriegt. Das sind die Guten, das sind die Guten. Die Leute mit dem Teppich, die sind die Guten. Die Leute mit dem Federhut am Schädel um, sind die Schlechten. Jetzt eine mit dem Schlangenschlüssel. Eine dran, sauber, oder scheen's gewinnt. Ja. Ja, ich war nicht so lautlos wie ihr, aber sagt es keinem. Was? Manchmal, aber manchmal darf's ein Sicherheits-MG sein. Manchmal. Vergeht's gut für den Euro, Louis. Donation, die ich nicht sehe, Donation Alert schon wieder broken. Danke, aber wer immer das war. Bring ihn weg von hier! Ich weiß nicht, also ich weiß nicht, was. Okay. Das war Lippenlese, meine Lippenlese-Skills sagen, das war ein No. Oh ja, aber die Königin. Die Königin is in trouble. Und mir gehen einfach, oder was? Weil sie sagt: Lara Croft. Hallo, mein Name ist Lara Croft und das ist mein Lieblingstempel in Mexiko. Ist das der Lieblingstempel? War das schon der Tempel? Da ist ja nichts passiert. Wie geht's Etzli? Gut. Etzli! Sie haben ihn befreit, aber... Ein Etzli haben wir, aber die Königin ist im Arsch jetzt. Sie haben Unuratu. Unuratu. Königin heißt Unuratu. Okay. Ja. Ich hol die Schatulle. Keine Ahnung, wie lange das dauert. Tu, was du tun musst. Danke. Tu, was du tun musst? Danke. Ja, ich glaub erst einmal. Das Auge der Schlange. Das ist es. Was, das ist das Auge der Schlange? Alter, wie krass schaut denn das aus, bitte? Also, und das hat man mit Google Maps, hat man das noch nie gesehen. Vogel! Ha! Lara 1, Vogel 0. Bitch! Eihalten, kraxeln, dermer. Wie soll denn das vonstatten gehen? Muss man da umspringen? Seh ich das richtig? Spring! Mitte! Sehr gut. Okay, die Musik gefällt mir gar nicht. Während dem Kraxeln mag ich das nicht. Während dem Kraxeln mag ich keine so eine Musik. Was ist da wieder los? Da mein ich, müssen wir uns anseilen. Okay, okay, okay. Ja, ja, ja. Seili, Seili, schwingi, schwingi. Schwingi, schwingi. Schwingi, schwingi. Und einhalten. Ja, wir haben es gut. Wir haben es gut. Wir haben es gut. Ja, da schaut's mir auch schon wieder, da schaut's mir auch nach Abseilen aus. Ein bisschen abseilen. Ja, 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 ja. Ich möchte immer wieder darauf hinweisen, schaut euch die Grafik an, weil krasser geht's bald nimmer. So, und dann müssen wir da her. Hakenaxt! Also, wo sei immer. Vogel! War's schon mit dem Piepmatz. Mister Piepmatz! Okay, da müssen wir da rein. Sieht aus, als wär's der einzige Weg. Okay. Also müssen wir straight. That's it! Elmo forever and ever and ever. Forever and ever. Forever and ever. Elmo forever and ever and ever. Elmo forever, forever and ever. Merci, Leute, Berndl Hans, merci, Kruzifix, schrei mich nicht so, du hast doch einen Vogel! Ich weiß nicht, ob wir da runter müssen. Da unten blinkt irgendwas rot. Und ab geht's. Was ist das? Das können wir gar nicht einsammeln. Oh. Leider Gottes sehe ich die Donation nicht, wer immer das war. Herzlichen Dank. Ich glaube, es war der Mister Barbarian. So, wo müssen wir hin? Oh, wir müssen schon wieder tauchen. Müssen wir schon wieder tauchen, müssen wir schon wieder. Aber jetzt, das ist sowieso nervenaufreibend, der Scheiß. Normalerweise muss nämlich ewig lang umeinander tauchen. Und dann geht da irgendwann die Luft aus. Mister Barbarian war nicht der Mister Barbarian, war es jemand anderer. Wer immer das war, vergelt's Gott vorher. Mister Barbarian, vergelt's Gott für den Zwickel. Hashtag geile Grafik. Ab in den Chat. Hashtag geile Grafik. Und parallel dazu Hashtag geiles Scheißen. Und Hashtag unters Rickerl schauen. Na, unters Rickerl gaffen. So. So. Vogel! Hat's denn schon? Vögel. Herr Oberlandler, du narrischer Paulus mit dem peruanischen Urwald mit deinem Befehl. Das musst du eigentlich einmal langsam so vorlesen. Du ballerst mit dem MG peruanische Vögel ab. Im peruanischen Urwald. Ja. Hauptaufgabe im Leben. Hab meine Berufung gefunden. Um Gottes Willen, wo seilen wir uns denn hin? Okay, okay. Lagerfeuer entdeckt! Lagerfeuer entdeckt! Hoffentlich ist Unuratu okay. Können wir mittlerweile mal unseren geschissenen Bogen ausbauen? Was wird Dominguez mit ihr machen? Nein, können wir nicht. Wir müssen dick die Viecher abschießen. Hoffentlich lässt er sie leben, solange er die Schatulle braucht. Also wir müssen auf alle Fälle müssen wir die Königin befreien. Das ist einmal alles, was ich weiß. Was ist denn los mit dir? Herr Huber! Herr Huber! Herr Huber! Mister Huber, Mister Huber, Mister Huber, Mister, Mister, Mister Huber, Mister Huber, Mister Huber. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft im Vollbier-Squad, bester Squad. Lieber Chat, einmal in den Chat hinein. Habe die Ehre, Herr Huber, und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft an dieser Stelle. So, jetzt tust du mal da hier aufgraben. So. Natürlich hängen da lauter Totenköpf umeinander. Wie soll's noch anders sein? Von wem sind die? Was, irgendwelche ausgetrickneten Leichen von vor 100 Jahren mit verdrehte Haxen und Totenschädeln? Da mag ich doch nicht freiwillig hin, wer tut denn sowas? Super! Ich glaub, es braucht ein neuer Donation-Sound mit Vogel! Weder Maya noch Inka. Ja, ich werd mal drüber nachdenken. Weder Maya noch Inka, ja, was denn dann? Ne, voll. Du möchtest mir, hoch. Aber es geht. Du möchtest mir nicht verzählen, dass wir da jetzt runterspringen. Geronimo! Haben wir überlebt? Haben wir überlebt? Das ist unglaublich. Alter, da liegt so viel Schund unter Wasser, da kannst du 40 Stunden lang looten. Oh Gott, da haben Piranhas, weg. Schleich dich bloß mit deinen Piranha-Seppen. Piranha übrigens. Was macht denn die Höhle für asoziale Geräusche? Kann die das bitte unterlassen? Könnten Sie das? Wo? Wo? Gottes Namen, wo müssen wir hin? Ja, natürlich müssen wir wieder durch irgendwelche kreisligen Tunnel dauern. Wetten, dass gleich Piranhas kommen? Na, das sind irgendwelche Haring, keine Ahnung. Irgendwelche Tschernobyl-Haring. Jawohl. Da vorne ist ein Luftloch. Herr Flying Brothers André, Achievement unlocked. Ausgestorben Vögel. Das Achievement, wenn's geben hat, das darf man uns holen, aber sowas von. Weiter geht's. Arschbombe! Ja, da kriegst du einen sauberen Einlauf, wenn du von da oben eine Arschbombe hinlegst. Das ist auf alle Fälle irgendein Barsch. Haben wir irgendwelche Fischer da, die das bestätigen können, dass das ein Barsch ist? Und was auch immer das da ist, der ausschaut, als hätte er ganze Flossen. Wo müsst man hin? Was ist denn das da hinten? King und der Killer, Dere, kannst du am Flo sagen, dass er nicht so einen Bus fahren soll? Geilster Streamer, was? Am Flo sag ich, dass er nicht so einen Bus fahren soll. Ich weiß nicht, welcher Flo, aber Flo, du sollst keinen so einen Bus fahren. Ich weiß nicht welchen, aber fahr auf alle Fälle keinen so einen Bus. Vergelt's Gott für den Euro. Schwimm, Mädel, schwimm! Oh Gott, was sind das für komische Schreie? Kannst du dich verpissen mit deiner Scheiße? Ja, der mal mit Sicherheit sind hier. Matzi! Haie sind schwule Delfine. Hashtag Haie sind schwule Delfine. Hashtag Elmo Ami. Tja, und das ist genau die Situation. Ich mein, Massi, vergelt's Gott für deinen Fünfer. Und genau jedes Mal, wenn irgendeine Donation kommt, renn ich in irgendeine behinderte Falle ein. So schaut's nämlich aus. So, Falle entschärfen. Und dann tun wir unten durchgraben. Meister, nächstes Mal ein Auerbach. Ja, sauber ein Auerbach. Da, von da oben mach ich da einen vierfachen Auerbach, Alter. Ich komm zwar dann irgendwie auf, wie ich nicht aufkommen soll, aber ist ja wurscht. Oh Gott, was ist da? Da hängt einer. Da hängt einer, Kinder, das mag doch nicht sein. Birko! Geile Schweizer, geile Bayern, geile Österreicher. Ich weiß nicht, warum's nicht vorgelesen wird, aber ist ja wurscht. So. Was hat's jetzt gesagt? Heil? Spinnt's jetzt total, oder was? Kraxeln müssen wir, Kinder. Kraxeln! Was ist jetzt da bitte umeinander an der Wand umeinander? Möchtest du mir am Arsch lecken mit deiner Scheiße? Hallo, irgendwann ist es Tomb Raider und nicht irgendeine Horrorkacke. Ich mag nicht. Ich mag das jetzt nicht. Ich mag das jetzt nicht. Okay, da müssen wir nicht. Hab schon gesehen. Mister Bavarian, zero deaths! Oh, hat überhaupt nichts gefehlt. Hat eigentlich irgendjemand ernsthaft mitzählt, wie oft dass wir gestorben sind? Ich schwing mich da übrigens gerade ein bisschen so umeinander. Einhalten. Passt, gut gegangen. So, ein bisschen looten. Looten schadet nie. Okay. Ah, nicht erschreckt werden von so einem Arschviech. Nein, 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 lass mich. Lass mich. Lass mich! Warum hab ich das gewusst? Warum hab ich das gewusst? Herr Nusser, Zero Death Nummer 18. Du musst offensichtlich mit sein. Haben wir echt schon 18 Mal gestorben? Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Ah, also ich hab da ehrlich gesagt jetzt gerade überhaupt keinen Nerv nicht für diese Erschrecker-Scheiße. Bis spätestens. Kruzifix noch 20 Minuten. Ja, gut. Dann hab ich wohl verkackt. Warum liegt da eine Kanone? Oh, da waren die alten Spanier schon. Tagebuch, das 1. Dezember 1603. Zuhören. Wir betraten einen Cenote unweit der Stadt und schlugen in einer kleinen Nische unser Lager auf. Lopez hat sein Essen nicht angerührt und verbringt den Abend damit, wie gebannt in die Flammen zu blicken. Ich habe zweimal versucht, ein Gespräch zu beginnen, stieß jedoch beide Male nur auf Schweigen. Er ist so auf das Artefakt fixiert, dass ich mich, wäre ich ein abergläubischer Mann, fragen würde, ob es womöglich direkt zu ihm spricht. Die Soldaten bleiben ebenfalls unter sich. Sie scheinen sich nach einem Kampf zu sehnen. Einer ihrer Hunde hat mich den ganzen Abend angestarrt, als wäre ich seine nächste Mahlzeit. Der Buschi Bavaria fragt, wie gefällt dir das Spiel bis jetzt? Extrem gut. Also richtig gut sogar. Mehr kann ich nicht sagen dazu. Es ist ein bissel einfach. Ich weiß schon, wir haben 18 Mal gestorben. Es ist ein bissel, ich hätt wahrscheinlich die Rätslerei auf schwer stellen sollen, ja? Wenn ich nicht die ganze Zeit von Dings abgelenkt war, von Donations und Chat und so weiter. Das ist ein bissel was anderes. Da komm ich wahrscheinlich, war ich wahrscheinlich schon durch auf 8 Stunden. Ich weiß jetzt nicht, wie lang das Spiel ist, aber dann muss ich nicht dann jeden Scheiß kommentieren und was weiß ich. Ohne Fotoapparat ist doch eh halb so schlimm. Das stimmt eigentlich. Aber man muss auch ein bissel wissen, was gibt's jetzt da oben, da kann man sich einhalten, aber da mag ich nicht hin. Da müssen wir auch nicht hin. Okay. Was war jetzt das? Scheiße, jetzt hab ich die Donation nicht gelesen. Scheiße, wer immer das war, vergelt's Gott, aber ja. Spiel gefällt mir bis jetzt sehr gut. Es schaut gut aus, es spielt sich gut, spielt sich flüssig, Story geil, die Cutscenes sind gut gemacht. Ist eigentlich alles ziemlich geil. Hat für mich, ist ein berechtigter Triple-A-Titel. Für den weiteren Fortschritt ist die Schrotflinte erforderlich. Schrotflinte gibt's da? Eine Sicherheitspumpgun? Holy shit! Läuft bei mir! Letifera schickt mich und sie ist ein, was? Sie ist ein Sie und nicht er. Sie ist ein Sie und nicht er. Was? Sie ist eine Sie und kein Er. Hab ich schon verstanden. Vergelt's Gott, vergelt's Gott. So, da brauchen wir den erst noch keine Luft nicht holen. Schwimm schneller. Sogar, so was, sogar da herunten. Da schwimmen wir jetzt so schnell zurück, weil ich sehen mag, was da gibt. Mag ich sehen. Was gibt's da hinten? Ein Boot. Da gibt's ein Boot. Dudes, there is a boat. Oh Gott, das geht ewig weiter. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Herausforderungsgrab. Mehr Aufdauer? Das ist immer schnell Aufdauer. Ist es ein Unterwassergrab, dann kann's mich nämlich am Arsch lecken. Da hab ich überhaupt keinen Nerv jetzt dafür. Muränen. Muränen sind Arschlöcher. Ja, ich weiß schon. Die bringt mich aber nicht sofort um, oder? Stich's ab. Kann ich die abstechen? Ja, ja, beiß mir ein bissel eine ins Gesicht. Ja, ist schon gut mit der Muräne. Ist schon vorbei. Ist schon vorbei. Aufdauer! Mizi, Aufdauer! Ich bin mir nicht so ganz hundertprozentig sicher, was wir mir da tun. Du sollst nicht Aufdauer, du sollst den Scheiß da aufklauben! Ich seh ihn doch! Da! Oh Gott, Muräne! Geh weg! Ist da ein Muränennest irgendwo? Müssen wir wieder auftauchen. Wenn Muräne kommt, müssen wir auftauchen. Das hilft uns nichts, das hilft uns nichts. Ich hab jetzt ehrlich gesagt eigentlich gar kein Interesse an dieser Grabherausforderung, sondern eigentlich an der Hauptaufgabe, weil da, glaub ich, kann's jetzt relativ interessant werden. Schauen wir mal. Schnell wieder zurück. Gehen wir wieder zurück aus. Zurück. Mizi, schwimm! Schwimm! Was ist los? Nix mehr Dreiecksdepf, sondern Leuchtturmdepf. Leuchtturmdepf. Aber mit denen kannst du dich da schlagen, wenn's ist. Herausforderung. Erkunden Sie, um den Eingang zu. Mag ich nicht, lass mich! Ist das das Herausforderungsgrab oder das andere? Ich kenn mich da nicht aus. Oh, da ist ein Horn. Hab ich. Schwarzpulver hab ich gefunden. Können wir uns jetzt da. Weiß ich nicht. Oh, was ist das? Ist das jetzt das Herausforderungsgrab oder wo muss ich? Ich kenn mich da nicht aus, ist mir wurscht. Der Baumgartner fragt, wann kommt Visage Nummer 2, wenn die neuen Kapitel von Visage kommen? Die man aber, hätt man quasi doch da außen müssen. Okay. Hey, war ich mal lieber da aufgekraxelt. Birger hat wieder gemeint, er ist wieder super gescheit. War net. Mal ganz was Neies. Mal ganz was Neies. Das war jetzt wie in Herr der Ringe. Was ist denn los mit dir? Herr Agram! Komm! Es war nur ein Geräusch. Mister Agraman, du hast grad die Situation kaputt gemacht, aber danke für die Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Bitte, lieber Chat, einmal in den Chat. Hab ich dritt, Mister Agrarfarmer. Herr Pfanzelt, schon wieder. Trinkst du Hacker, kummst da einsam Bagger, saufst zu Hacker, kummst unterm Tisch. Trinkst a Hacker, kunnst da einsam Bagger, saufst ZFUI Hacker, kunnst unterm Tisch drin Flacker. Ich weiß net, was für ein Hacker das du meinst, der Hacker Pschorr. Bin mir net sicher. Bin mir net sicher, aber vergelt's Gott, Herr Pfanzelt, is heit aa schon wieder zwee. Du weißt das doch ganz genau, wie es is. Jedes Mal is zwee. Ich weiß net, was is, warum ihr das Geld so locker habt, alle miteinanner. Ich weiß es einfach net, aber wir schwingen jetzt einmal von links nach rechts und da holen wir rein. So. Es war jetzt grad wie in Herr der Ringe. Ich lass eine Rüstung da oben fallen und dann gibt unten das Geschrei auf. Ja? Weißt, was is denn jetzt wieder kaputt? Weißt, der nächste Kommentar von ihr is: „Sie haben einen Höhlentroll!“ Ja, hundertprozentig. Und das ist garantiert ihre Ex-Freundin. Hey, läuft bei mir! Der Anubis TV is vom Scheißen zurück. Anubis TV, ich hoff, der Stuhlgang war angenehm. Puh, jetzt war ich fast runtergefallen, weil ich schon wieder net aufgepasst hab. Herr Anubis TV, ich hoff, der Stuhlgang war gut, angenehm und ging locker. Herr Birko! Ich glaub, du bist das erste Schweizer Mitglied. Herr Birko, herzlichen, herzlichen, herzlichen Dank. Special Greets in die Schwitzer. Wir haben unser erstes Schwitzer Mitglied. Und bitte einmal in den Chat, hab ich dritt, Mister Birko, und Special Greets an meine zweiten Lieblingsnachbarn an die Schwitzer. Herr Geibefitz, hab ich net lesen können, was du geschrieben hast, es tut mir leid. So, jetzt wird's interessant. Sven A., Birger, Lust auf Deathsprache 2? Gruß vom Westerwald. Auf Dead Space 2, ja, eventuell. Ich hab bloß so ein bissel die Befürchtung, das zieht sich genauso lang wie Dead Space 1. Deswegen am Mittwoch kommt sowieso einmal ein anderes Spiel. Ich werd mir was ausdenken, aber wahrscheinlich kommt Pacify, falls euch das was sagt. Wenn net, dann schauen wir uns beim nächsten Mal, oder vielleicht jetzt dann noch schnell einen Trailer an. So. Die Musik sagt nix Gutes. Die Leiche, die da hängt, sagt nix Gutes. Warum ich die da oben schneid, das weiß auch keiner. An der Stelle nochmal herzlichen Dank an euch alle. Übrigens mal so nebenbei erwähnt. Weißt du, Jesus halten. Pumpgun Bitch! Und wie viel Schuss haben wir da dafür? Neue Ausrüstung erhalten. Standard Pumpgun der Trinity-Truppen. Gut balanciert in jeder Situation. Eine verdammte Pumpgun. Das müssen die verschwundenen Trinity-Soldaten sein. Pumpgun gefällt mir fast besser wie der Bogen. Sag ich dir, wie es is. Sag ich dir, wie es is. So, können wir jetzt da einmal irgendwas Upgrades? 5 von 8. Können wir immer noch net upgraden. Was is mit der Pumpgun? Pumpgun, kann man die upgraden? Na, auch net. Was is das da? Präzision. Hallo? Eine Pumpgun is net für Präzision da. Herr Oberlandler, Birger, die Minen von Moria. Schau, dass du zur Brücken von Khazad-dûm kommst. Du kannst nicht vorbei! Ja, is so gut. Guter Film, guter Film. Hab ich erst angeschaut. Wer schmeißt denn da schon wieder mit unendlich? Jetzt. Warte, der Herr Tazi war das schon wieder. Tazi, es tut mir leid, der Donation. Am Mittwoch an Blättschmatz mit dem Elmo? Ich weiß net, ob's an Blättschmatz gibt oder net. Vergelt's Gott für deinen Zehner. Herr Redneck Smurf, Gott sei Dank, Mann. Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun. Was haben wir da? Nachladetempo. Gut, das is vielleicht gar net so unwichtig und Munitionskapazität auch net. Aber die Fälle geb ich dafür net her. Aber Munition, dann tun wir mal das Magazin erweitern. Leit, vergelt's Gott. So, ein bissel weiter luren wir noch. Wie spät is? 10 Minuten haben wir noch. Hört's jetzt auf. Passt schon, this is a pumpgun. It guns pumps. Ihr Vollidioten. So, wo müssen wir hin? Wo müssen wir überhaupt hin? Da müssen wir hin. Ah, ja. Meister! Flieht! Flieht, ihr Narren! Eine mit der Pump! Oh, die gefällt mir gut. Oh, die is schön gescheit. Oh, so eine Pumpgun, die hat noch nie geschaut, Leute. Birko! Hashtag Erster, Hashtag Sicherheitspumpgun, Schotti, Hashtag Zerpimmelung! So, jetzt kennen die anrädigen Scheißviecher, jetzt kennen se kemmen. Jetzt wird erst emol nachgeladen, die Lampen eingeschaltet und dann schauen wir weiter. So, da gibt's en Haufen Zeug zum Looten. Was ist das? Kisten, was ist das? Käfer! Was ist das? Okay. Okay, wenn's so starr ist, heißt das meistens nix Gutes. Das heißt nix Gutes. Was ist jetzt da los? Geh halt rein da in das Loch. Ah, da han links und rechts han Spalten drin. Ich seh's ganz genau. Ich seh's ganz genau. Und a Locker Blut ist auch schon wieder am Boden. Fuck you, Arschlochviech. Ich schieß dir mit meiner Pumpgun in die Fresse. Da vorne ist, da vorne ist. Ich seh's genau im Schatten, ich seh's genau. Oh, leck mich, Wichser! Dirk! Scheiße! Wichser! Was bist denn du? Wie viel Schuss hältst du aus, Fründel? Da gehst her. Pumpgun, du kannst ja mal gar nix! Da sind noch mehr. Es geht weiter. Es werden immer mehr. Was soll ich machen? Bei, halt dich noch mal eine Sekunde. Gut, dann brauchen wir. Hören die jetzt einmal wieder auf zum Kemmen? Hallo? Wie viele sind das? Weiß ich nicht, ich geh lieber looten. Mein Kruzifix, wie schnell seid's denn ihr? Kannst du mal eine Waffen da lassen? Wie viel kemmen denn da noch? Ist jetzt zur Ruhe, haben wir's jetzt? Nichts wie weg. Haben wir's mir jetzt? Ich hör immer noch komische Sachen. Ich mag keine komischen Sachen nicht hören. Schnauze jetzt! Herr Sven, das sind die Orks, gleich kommt der Troll. Ja, ich glaub auch. Sie haben einen Höhlentroll. Also die Pumpgun kann ja mal überhaupt nix. Da müssen wir unbedingt den Schaden ausbauen. Unbedingt. Und nachladen müssen wir. Gut. Bin mir nicht sicher, wo wir hin müssen, aber ich glaub, da rauf. So, gibt's da wenigstens was zum Looten? Kann man da was looten? Nee. Gas. Kruzifix, kommen da halb so viel. Ey, Puls 400. Fünf Abbilder herunterziehen. Ich mag keine Abbilder herunterziehen. Na, jetzt müssen wir wieder durch irgend so ein Scheißletten, Alter. Ah, ich weiß auch nicht. Aber warum grab ich denn die? Was sind wir denn jetzt wieder? Okay, Seilwinde, Seilwinde. Da sie! Vergiss den Elmo nicht zum Schluss als Hintergrund eine zu machen. Der ist drin auf alle Fälle. Der ist nicht, der ist drin. So, jetzt dreien mer das Gschichterl da einmal. Etwas blockiert das hier. Irgendetwas blockiert das hier. Diese Donation, die ich leider Gottes schon wieder nicht sehe. Broken Donation, aber vergelt's Gott. Ja, da geht's nicht weiter. Da geht's da weiter. Wer immer grad Donation hat, vergelt's Gott. Käfer! Hochstufe. Okay. Oh, da haben wir was gefunden. Da haben wir was gefunden. Birgittinischer Rosenkranz. Dieser Rosenkranz ist ein reich verziertes Exemplar der birgittinischen Variante und hat sechs anstatt der üblichen fünf Gesetze. Da ist irgendetwas eingraviert. Da ist irgendetwas eingraviert. Und was ist eingraviert? Da steht's doch, eh. Was ist jetzt da? Ich kann nicht weiter heranzoomen. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Da ist doch eh. Sammlung anzeigen. Zurücksetzen. Ich weiß doch auch nicht. Wo müssen wir hin? Irgendetwas blockiert den Mechanismus. Müssen wir das mal looten? Vielleicht einmal unter Wasser looten. Was ist da los? Da außer Louis! Wie heißt der nordische Gott der Ungeduld? Hammersbald. Ich glaub, ich bin der Hammersbald. So, irgendwas blockiert die Kacke da. Ich hoff jetzt nimmer. Jetzt haust du mal dein Picki da rein und dreien wir mal sauber. So, los geht's. Was passiert dann? Das ist vielleicht die falsche Richtung. Weiß nicht. Ja, geht da unten grad eine Tür auf, sehe ich das richtig? Es muss wahrscheinlich schnell gehen, weil es wieder zurollt. So. Oh, wieder mit! Einen Zwiebel. Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Radl, dreh dich mal. Herr Raster, vergelt's Gott für den Euro. So, schwimm schneller. Mieze, schwimm, bevor wir da saufen. Schwimm. Schwimm, schwimm. Und ich schwimm, schwimm, schwimm. Falle. Schau her, kaum kommt nochmal keine Donation, wenn er voll. Weißt du, wieder so weit gehen. Herr Geiweffi, es gibt schon einen Kult von dir. Birgittinisch wird die neue Amtssprache werden. Ja, ich glaube auch. Seems legit. Herr Geiweffi, vergelt's Gott. Ich muss irgendwie darüber. Haut's bloß ab, ihr Mistviecher! Oh, das war knapp. Schwingi, schwingi, Alter! Schwingi! Schwingi, schwingi. Gibt's da sonst noch was? Oh, da haben wir was gefunden. Was ist das? Tagebuch! 1. Dezember 1603. Ich wurde mitten in der Nacht durch ein seltsames Geräusch geweckt. Lopez starrte noch immer ins Feuer, obwohl es inzwischen nur noch aus Glut bestand. Ich fragte ihn, ob er das Geräusch ebenfalls gehört hatte, erhielt als Antwort aber nur ein Knurren. Ich legte ihm eine Decke über die Schultern und fachte das Feuer wieder an. Dann setzte ich mich und lauschte. Ich hörte weit entfernte Schreie und Zischlaute, die vermutlich durch die Windungen der Höhle verzerrt wurden. Doch unter all diesen Geräuschen war noch etwas anderes. Ein schwaches Summen. Ich habe so etwas schon zuvor gehört, jedoch nur selten und auch nur, wenn ich tief ins Gebet versunken war. Es klang wie die Stimme Gottes. Also, die hat ja das Tagebuch da nicht zur Gaudi da drin liegen lassen, ja? Man wird da drin so. Offensichtlich wie diese Typen, die da drin sind. Aber wieso, ist die Frage. Wieso, ist die Frage. Eiskalt runtergefallen. Was ist jetzt das da wieder? Was ist jetzt das da wieder? Hey, läuft bei mir! Der Anubis TV, scheiße, jetzt hab ich's nicht gelesen. Moment, ich geh schnell raus, der Anubis TV soll eine Halbe aufmachen. Anubis TV, mach mir eine Halbe auf. Magst du eine Halbe auf? Magst? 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 So. Schaut nach einem neuen Rätsel aus. Die Schatulle sein. Oh, da haben wir schon so weit bei der Schatulle schon. Da müssen wir hin. Da müssen wir hin. Na, hab ich gleich einen Angezündt da drin. Die haben wir gar nicht mehr lang umeinander. Mit einem. Alles voll. Mit einem Schmarrn. komischen scheiß Tschernobyl-Viecher. Ich glaub, dass ich spinn. Kruzifix. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Wo? Gott sei Dank, Mann, gibt's da, wieso liegt da ein Astronaut? Ist das ein Astronaut? Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Fließendes Wasser an dem Rad. Das heißt, bei mir, hä? Ja, ich glaub, ich hab's jetzt schon verstanden. So, das muss quasi da so runnerfließen. Okay. So, die anderen Dinger da werden wir wahrscheinlich auch steuern können, nehme ich an. Ich bin mir nicht so ganz sicher, was ich mit dem da tun soll. Das auf alle Fälle nicht. Fließendes Wasser an dem Rad. Okay, okay, okay. Ich glaube, ich bin schon dahinter. Was ist mit dem YouTube-Chat los? Wer ist überhaupt noch da? Ist überhaupt noch jemand da? Hallo? My name Birger? Hello? Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Ja, fließendes Wasser an dem Rad ist alles schön und gut. Ist alles schön und gut. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Looten müssen wir aber auch. Nicht bloß fließendes Wasser suchen. So, wo müssen wir hin? Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Ja, Frau, ich hab dich schon verstanden. Du brauchst nicht 100 Mal dasselbe sagen. Können wir mit da umspringen? Bin mir nicht sicher. Probieren wir's. Nein, können wir natürlich nicht. Können wir natürlich. Oh ja, jetzt ist der YouTube-Chat am Eskalieren. Ist egal. Er hat da noch ein paar da. So ist's nicht. Okay. Sehr schön. Special Greets an den YouTube-Chat. Jetzt war nämlich grad nur. Ah, da waren wir schon, da waren wir auch schon. Was ist das da? Soll ich das irgendwie kaputt machen? Nö. Was gibt's da so? Gibt's da was? Wie kriegen wir das Wasser von da oben jetzt? Das müssen wir irgendwie umleiten. Das müssen wir irgendwie, das verstehe ich vielleicht doch nicht so ganz. Was ist das da? Das wissen wir schon. Muss ich, ach, da oben kann man auch umeinander ziehen. Schauen wir mal. Ja, ja, hab ich schon gecheckt. Der Daustein will mit dir auf dem Palmer-Tor nächstes Jahr. Wer ist denn der Daustein? Ich weiß nicht, wer der Daustein ist. Sag's ihm, ich weiß ja nicht so hundertprozentig, was das Palmer-Tor ist. Und wer immer jetzt grad schon wieder donated, vergelt's Gott. Ich glaub, ich hab's schon verstanden. Wir müssen nochmal zu dieser Seilwinde zurück. Nochmal zur Seilwinde. Ich hab keine Pfeile mehr. Möchtest mich verarschen? Herr Wolpertinger, ich glaub, du brauchst fließendes Wasser. Ja, ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaub, ich brauch fließendes Wasser an dem Rad. Ja, von da kann man nicht draufschießen. Wie denn dann? Schauen wir mal, was das da kann. So. Das kann man ja auch irgendwie umlenken. Nein, andere Richtung. Andere Richtung, dann müssen wir das da oben irgendwie umlenken. Die Frage ist bloß, wie. Da grab ich dann auf, ich hab ihn genau gesehen. Du Mistmatz, du Gsuchte. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Ja, das kannst du haben. Ich muss ja bloß. Warte mal, das geht da um und dann. Ja, aber was soll ich da damit? Duck dich nicht, so behindert. Los mit dir. Ja, ich verstehe nicht so ganz. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Ich verstehe allerdings nicht so ganz, wie ich da raufkommen soll. Ich weiß das nicht. Kommt man da hinten irgendwie auf? Ich muss irgendwie da aufkommen. Da muss ich irgendwie aufkommen. Kommt man da irgendwie auf? Ja, von da, aber wie? Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Vielleicht muss man das da hinten, na, da hinten haben auch so Seilwinden. Ja, schauen wir mal da um. Schauen wir mal da um. Schauen wir mal da um. Bin für heute weg, schönen Abend noch, bis zum nächsten Mal. Mister Bavarian. Schöner Abend noch, bis zum nächsten Mal. Mister Bavarian, vergelt's Gott dir und bis zum nächsten Mal und vergelt's Gott für den heutigen Abend. Ich hoffe, dir hat's gefallen. Eine wunderschöne gute Nacht. Habe Dritteli. Kann ma da enden irgendwo aufekraxeln oder muss ma das von da machen? Let me have a look. Ich brauch fließendes Bier in dem Grü. Tja. Ich brauche fließendes Wasser an dem Rad. Das nervt ein wenig. Da muss ich jetzt mal dasselbe sagen, ich möcht da bloß die gekennzeichneten Sachen da. Da hammer kee Money. Wieder a Donation, die ich net seh. Na ja, gut. Sag ich eich, wie's is. Ich mag eich jetzt halt aa nimmer zu lange quälen mit dem Rätsel. Das werre mer beim nächsten Mal ausfinden, mein ich. Kommt ma da um? Nein, kommt ma aa net. Wie dem auch sei. Freunde der Sonne, am Tazi-Clan hab ich versprochen, dass es noch en Elmo gibt am Schluss aussehen. Es is 5 nach 10. Ich hab gemeint, mir finden mir bis dahin noch vielleicht a Bonfire, beziehungsweise wieder Lagerfeuer. Aber mei, du checkst aa nix, oder, Picomon, hä? Du bist aa so a Pro-Gamer, weißt net? Schon einmal vor 600 Leit und mehr gestreamt und alle 5 Sekunden auf den Chat aufpasst und währenddessen Rätsel gelöst. Na? Also, Fotzen halten. Herr Meier, Birger, ich hab Feierabend. Was? Wer hat Feierabend? Feierabend, jetzt muss ich wegen dir Überstunden machen. Scheiße, Alter. Das is wirklich scheiße. Aber jetzt wollt ich eigentlich grad sagen, mir hammer fertig. Nee, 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 jetzt. Birger, zeig en Trailer. Anubis TV, ja geil. Bist deppert! Du bist ein Klebestift! Leit, mir hammer 6 Minuten über der Zeit, die zieh ich eich am Mittwoch ab. Ich sag's eich, wie's is. Am Mittwoch werre mir Pacifier ausprobieren. So, schauen wir uns noch schnell en Trailer an. Wenn's überhaupt zu dem Spiel en Trailer gibt. Ja? So, jetzt pass auf. Pacify Trailer. Ja, hammer en Trailer? Moment, müssen wir auf YouTube umschalten. Tassi, der Elmo hat mir erzählt, dass am Mittwoch ein Plätschmatz kommt, in dem er dabei ist. Das weiß ich noch nicht. Na, wahrscheinlich eher nicht. Der Elmo hat ma erzählt, dass am Mittwoch a Bletschmatz kimmt, in dem a dabei ist. Normalerweise nicht. Normalerweise, das möcht ich eich gern zeigen. Jetzt pass auf. Pacify Trailer. Gibt's da überhaupt en Trailer? Gameplay Trailer. Okay, es gibt bloß Gameplay-Szenen. Das Video da is jetzt 1 Minute 28 lang. Das schauen wir uns jetzt mal schnell an, okay? Weil das Startbild allein schon soll eigentlich alles sagen, okay? Und zwar, ja, das soll jetzt schon mal alles sagen. So im Grunde. Okay? So, jetzt machen wir da en Ton ein und schauen wir uns jetzt einfach mal an. Kruzifix, mir glangt's jetzt schon. Ach so, a Kinderspiel. Ja, ja, Herr Keller. Der Ton! The darkness is waiting for you. Ja, ganz toll. Ja, okay. Tja. Also keine Ahnung, ob das gut is. Im ersten Moment schaut's gut aus. Was is denn das für a Fackelfotzen? Ja, kann ich dir noch nicht sagen, aber das werden wir rausfinden am Mittwoch. Aus dem Trailer kann ich jetzt aa nix sagen. Ja, Trailer können immer unglaublich gut zusammengeschnitten sein. Ob's Spiel letztendlich dann so is und an Visage ohne kratzt oder nicht, das werden wir dann sehen. Aber jetzt is dann wenigstens, wie soll ich sagen, jetzt is dann wenigstens mal a Zeitl her, dass wir a richtiges Horrorspiel gespielt haben, nämlich mal mindestens 4 Wochen und länger. Und jetzt is vielleicht einmal so a bissl, wie soll ich sagen, ja, Is jetzt so gang und gäbe, dass ma diesen Horror-Style wieder da haben, ja? Mir wird schon a bissel anders, wenn ich den Trailer seh. Ob's Spiel letztendlich so is und gut is, kann ich net sagen. Jumpscare-Hausen, Alter. Ja, keine Ahnung, ob das auf Jumpscares basiert oder auf dem, ich hab so a bissel das Gefühl, da rennt dir die ganze Zeit dieses Kind noch. Und dann is das permanent diese Paranoia-Scheiße, dass du permanent vor dem Kind davonlaufst. Das is a Schmarrn, das Spiel. Busche Bavaria, das kann ich net sagen, das werden ma außerfinden am Mittwoch. Der Doustain schreibt: Schon viel besser. Hell yeah. Also die meisten Leit schreiben, gefällt ihnen. Für alle Leit, die das gefällt und Bock drauf haben, Like da lassen. Oder schreibt es vielleicht in Kommentare, wenn das Video online is, dät mich interessieren. Vielleicht habt's auch noch andere Vorschläge, ja, Horrorspielchen oder sonst irgendwas, das gern sehen däts, dann ab in die Kommentare damit. Und ich mein in Kommentare, wenn dieser Stream zu einem Video wird. Dieser Stream oder alle meine Streams werden immer zu einem Video. Und wer das nicht weiß, der kann gerne in meinem Kanal danach schauen. Und jetzt haben wir fertig für heute. So schaut's aus. Meine lieben Burm und Dirndl, vielen herzlichen Dank. Wie jeden Montag und Mittwoch um 8. Wir sehen uns am Mittwoch um 8 mit Pacify. Und dann dät ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen, vielen Dank für die massiven Donations schon wieder heut. Vielen Dank an alle neue Mitglieder, vielen Dank an alle alten Mitglieder, vielen Dank an die ersten Leute, die über ein Jahr lang Mitglied waren und jetzt den orangen VIP-Button haben. Da werde ich mir auch noch irgendein Special-Symbol ausdenken müssen, weil das hebt sich zu wenig von die anderen Symbole ab. Vielen herzlichen Dank für die ganze Geschichte. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Ich geh mir jetzt noch Game of Thrones Staffel 9, glaub ich, sind wir, oder? Was für eine Staffel haben wir? 8? 9? Ich weiß nicht mehr. Die erste Folge einballern und dann schauen wir weiter. Freunde der Sonne, ich wünsche euch eine gute Nacht. Bis zum Mittwoch um 8. Haut euch eine. Habe. So. Wo ist der Streaming-Stoppen-Button da? Haut rein!